Ja, Damberg hat's wieder net erwarten kennen. Was is da los? Ich weiß gar net, ob überhaupt, geht der Stream überhaupt? Geht der Stream überhaupt? Hallo, Mikrofontest, eins, zwei, wo? Wieso fangt YouTube net an? Hallo? Hallo? Ich hätt schon draufgedruckt, das so is net. Jetzt, wundervoll. Wer war denn das wieder? Der Damberg hat's wieder net lassen kennen. Michael, Bergfest, Bier am Birkberg, Beste. Merci dir! Timmy Boy, merci dir! Und der Dragon Cry, merci dir, die wahrscheinlich auch gleich noch mit neigeben. Was is denn das jetzt wieder für ein Scheiß? Shared for 9 seconds. Was is denn das wieder für ein Mist? Was is denn das wieder für ein Scheiß da? Was haben se jetzt wieder umbaut? Du, das weg! Was is das? Was is das für Scheiß? Hallo? Ich seh nix. Keine Ahnung. Ich weiß net, was das wieder für Schrott is. Egal. Keine Ahnung. Hab ich! Habe die Ehre miteinander. Es is eins Birger an einem Micke um 20 Uhr. Und der Sauhaufer is offensichtlich auch da. Ich weiß net, was da schon wieder passiert. Ich weiß net, was ihr da mitschickt. Ihr schickt irgendwelche YouTube-Videos mit. Ich hab keine Ahnung. Keine Ahnung, was das wieder für ein Mist is da. Wie kann ich das wieder klar machen? Minimize. Rockkopf Steff, Chicks Dragon Cry, merci. Endlich The Last of Us. Bin schon gespannt, wie es dir gefällt. Taschentücher herrichten, aber diesmal nicht zum Schleudern. An Anfang weiß ich noch, aber ich sag nix für die Leute, die es net kennen. So, jetzt kriegst du mir erst einmal einen Haufen rein. Dann unterhalten wir uns einmal kurz über die Steam-Reviews bei The Last of Us, wo manche schon wieder jetzt blädern, dass kapieren, was Gebäudeshader heißt und überhaupt und sowieso. So. Warum werden denn da keine, lass mich, warum werden denn da keine, da werden keine Donations schon wieder net angezeigt. Warum net? Warum net? Habt ihr das jetzt schon wieder aufgehaxt, ja? Ich weiß nicht, was passiert. Timmy Boy, merci für den Euro. Domi, Just Mercy, Wolfric, merci für den Fünfer. Flachwitz, hast du schon wieder mein Deo benutzt? Ich bin Robin Hood, ich stehle es und verteile es unter den Armen. Ja, der ist wirklich sehr flach. Mei, was ist denn da jetzt? Es hat irgendwie, hat Streamlabs schon wieder irgendwas geändert. Keine Ahnung. Ich mein, der Dings is auch angezeigt worden, der Herr Damberg. Den hab ich noch gesehen, den Rest seh ich jetzt wieder nimmer. Jetzt wird gar nix mehr angezeigt, oder was? Elias, merci für den Resub. Ja, super. Fang schon wieder gut an. Das, ne, geht das schon mal net. So, Prinzi, merci für den Fünfer. Dankeschön. So, keine Ahnung, ich mein, ich kann's lesen, aber sie werden net angezeigt. Super. Super Streamlabs. Ist jetzt der Tag gekommen, wo ich endlich gehen muss. Habe die Ehre an den Knädelwutzer, den Voice Squatter, den Mike Rizzo, den Pedro, den Nick, den Douglas, den Sprenger, den Gräfe, den Pitt, den Erdnussbrot, der Aru Eis, am Nightbot, der ist auch mal wieder da. An den Weinstefan, an den Jodelmax, an den Dennis, an den Herrn Weigl, an den Species, an den Bär, an den Flashboy, an den i30 Sepp, an den Weißbierzwerg, an den Sonntag, Ruhetag, an den Pfarr, an den Fetzer, an Mr. Boobs, an den Staudi, an den KNS, an den Bolschermann, an den Domi, an den Winky, an den General Demon, an den McMotto, an den Capricorn, an den Lustigzock, an den Mr. White, an den Herrn Brucker, an den Marvel Mania, an den Forest Squatter, an den Metzger, an den Biermann, an die Indiana Jones, an den Jixlixen, an den Schröer, an den Mindmaker, an den, lauter unterschiedliche, oder hat noch keiner zweimal was geschrieben, was ist da los? So, jetzt muss ich wieder runterscrollen, weil sonst kann ich nichts mehr lesen. So, grüß Gott beieinander. Phase 1. Irgendwie sind Donations broken. Timmy Boy, hör halt bitte auf. Hört einfach auf, wenn Donations, ihr hört sogar nicht mehr auf, wenn Donations gar nicht gingen, gell? Die gehen halt eiskalt einfach wirklich nicht. Warte mal, jetzt müssen wir mal schnell was probieren. Ha, ich weiß nicht, ja, schalten wir mal schnell um, schalten wir wieder zurück aus. Vielleicht gehen's dann, keine Ahnung, ich versuch's zum Retriggern. Nö. Herzlichen Glückwunsch. Donations sind jetzt kaputt. Einer offiziell kaputt. Gut gemacht. Ganz große Nummer. Ganz große Nummer. Wunderschön. Haben Sie gut gemacht, Mister Streamlabs. Sehr schön. Hat aber auch einen Vorteil, heute ohne Donations. Richtig, Sprengi. Bin gespannt, die Story fand ich geil, aber die Game-Steuerung war leider nicht meins. Das werden wir sehen. Das werden wir sehen. So, geschissen auf Donations, euch ist das sowieso wurscht. Chicks merci für den Euro. Timmy Boy, merci für den Euro. Schmiedi, merci für den Euro. Endlich The Last of Us für den PC. So, jetzt passt mir Obacht. Hab jetzt schon ein paar Nachrichten gekriegt. Oh mein Gott, Birger, das geht nicht, hoffentlich geht's. Also, Phase 1. Ein desaströser Start der PC-Portierung. Ja, Phase 1, das Spiel soll nicht gescheit laufen. Okay? Ich habe getestet. Wenn du das Spiel einschaltest im Menü, rast dein PC komplett aus. Komplett. CPU auf Anschlag und das im Menü. CPU auf Anschlag, Grafikkarten war bei mir jetzt nicht ganz auf Anschlag, aber fast. Und dann steht rechts unten Gebäudeshader. Und Leute, ja, schreiben mir schon Nachrichten, na, das musst vorher machen und so. Leute, das weiß ich, ich weiß es selber. Das ist ja nett, danke für die Hilfestellung, das sind Dinge, die weiß ich selbst. Und es ist ja net so, dass ich die Spiele installier und net einmal start. So. Dann find ich ja lustig, dass en Haufe so super schlaue Reviews drin sind und keiner auf die Idee kommt, dass Gebäudeshader einfach nur vom Englischen übersetzt ist von Building Shaders. Aber lass die Leute mal labern, okay? So. Das ist einmal das Erste. Das hab ich natürlich durchlaufen lassen. Dann hab ich mir gedacht, wie ich das dann gelesen hab, diese desaströsen Reviews, hab ich mir gedacht, gut, jetzt startst du mal das Spiel, lässt einmal das Intro laufen und bis zu ihr ins Schlafzimmer eini, wenn die Klee dann aufsteht, hab ich's schon gesehen und bin da ein bissel umeinander gelaufen. Es ist absolut reibungslos gelaufen, so ungefähr 10 Minuten. Ich bin einfach umeinander gegangen, hab einfach irgendwas angeklickt und ein bissel umeinander gegangen halt und dann eine Zeit stehen lassen, es hat nichts gefehlt. Sollte das Spiel jetzt in einer Tour abbrechen und abstürzen und was weiß ich, was die Leute alles schreiben, dann tun wir halt was anderes. Haben wir ja noch ein anderes gutes Spiel und dann müssen wir halt auf den Patch warten und uns die nächsten paar, zwei, drei Wochen am Mittwoch irgendwas ausdenken, was wir stattdessen tun. So. Was morgen noch wer auf Limp Bizkit? Die kann man sich leider nimmer anschauen, es tut mir so leid. Leute, danke für die Donations, für die unsichtbaren Donations. Es tut mir leid, irgendwas ist halt schon wieder hin. Domi, merci für den Zwickel 50 von der Milchziege. Ja, just, was für Milchziege, Alter. Rufus, merci für die Mitgliedschaft. Leider wird nix angezeigt, weil Streamlabs kaputt ist. Also das hat's wirklich noch nie gegeben, dass gar nix geht. Dass einfach gar nix geht. Hab ich irgendwas ausblendet? Nein, es ist alles einblendet. Keine Ahnung. Ultraman, merci für den Fünfer. Flachwitz. Wie nennt man einen Mann ohne Kondom? Vater. Ja. Man muss aber auch zuerst einwürsteln, bevor man das sagen kann. 55 Nasenmann, merci für den Fünfer. Viel Spaß mit dem Spiel, ich hab's früher beim Späßle mal gezockt und war echt top. Mir doch wurscht, ob's Donate anzeigt, du kriegst das ja trotzdem. Serie fand ich auch auf gewisse Weise top, schöner Abend. Von der Serie hab ich nicht viel gesehen, ich hab die erste Folge gesehen und in der zweiten bin ich dann irgendwann eingeschlafen und weiter hab ich nicht geschaut. Klaus World, merci für deinen Zehner. Bei Prüfungen wäre ich gerne ein Ei. Ei red nicht, Ei weiß. Boah, leck. Leck mich am Arsch, Alter. Klaus World, Klaus World, merci für deinen Zehner. Aber Klaus World, merci dir. So. Anschau, solang der Fred noch kann, jeder Auftritt ist inzwischen ein Cliffhanger. Ja, ich bin beim neuen Album, hab ich nochmal gegoogelt, was heißt beim neuen Album, ist auch schon wieder ein Jahr alt oder so. Wir haben ja grad bei Limp Bizkit und hab dann gesehen, wie er ausschaut und hab mir zuerst gemeint, das ist ein Faschingskostüm, was ist mit dem? Und mir gedacht, ja, gut. So, na, den macht der Kevin wieder hin. Das stimmt, ja, wenn nicht, dann müssen wir einen Turm bauen. Schauen wir mal. Oder wir spielen Resident Evil weiter. Ja, wir haben ja genügend zu tun. Timmy Boy, bitte, Bier kriegst an Lucky. Lucky kriegst vom Timmy. Domi, immer noch mei Alte. Achso, Milchziege ist immer noch der Alte. Jetzt. Ja, meinst du, dass ich noch weiß, was vorgestern war, oder was? So, wie spät ist? 8 nach 8, wir sollten sowieso anfangen. Weißt du eh, was ist. Also, jetzt pass auf. Übrigens, Streamlabs, kann ich euch jetzt eigentlich auf Schadensersatz verklagen oder wie ist denn das jetzt eigentlich? Chicks-Nixon, was ist der Unterschied zwischen einem Pfarrer und Akne? Akne wart bis zur Pubertät, bis in dein Gesicht. Das ist ein schlecht aus dem Englisch übersetzter Witz, der funktioniert nur besser auf Englisch. Hey, Birger, wird schon klappen auf einen Mega-Stream wie immer. Also, jetzt pass mich auf. Außerdem, wir haben ja, Gott sei Dank, muss ich auch dazu sagen, vor 3 Wochen uns da eine ziemlich heftige Maschine hingestellt. Der VRAM, der angeblich voll läuft, der soll halt nicht das Problem sein. Wir werden sehen, wie lang das läuft. Wenn's läuft, läuft's, wenn nicht, dann nicht. Der Introboss schreibt, warum kann man auf Twitch eigentlich nicht abonnieren? Ganz einfach, weil ich kein Twitch-Partner bin und wie du dort zum Beispiel siehst, es gehört vielleicht auch mal wieder gesagt, streame ich auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Und wenn ich die Partnerschaft auf Twitch eingehe, dann darf ich nimmer auf YouTube streamen. Und das lass ich mir von Twitch ganz bestimmt nicht verbieten für ein paar Subs. Und es gibt halt die Subs auch auf YouTube. Da hat der Streamer im Übrigen auch mehr davon als auf Twitch. Das ist keine 50-50-Regelung, sondern eine 70-30-Regelung. Wer das wirklich machen will, kann das auf YouTube tun. Das sind diese Mitgliedschaften, die ich ab und zu mal vorlese da. Bratenfett Sepp, I'm back, bitches! Der Schaukelstuhl ist sehr cremig. Das ist wichtig. Ich hoff, dass der Popo schön eingecremt passt. Löwenzepp, merci wieder. Es ist euch wirklich scheißegal, ob die Donations angezeigt werden oder nicht, gell? Es ist euch scheißegal. Ah, leck mich am Arsch. Flo, merci für den Zwickel. Hab ich dritte Sektion Oberland anwesend. Heut hab ich mit dem Spätzl fünf Anhänger Holz gemacht. Oh, ich hab fünfeinhalb Ster Holz zu uns in den Keller runtergerammt, allein. Das war unangenehm. Das war unangenehm. Sag ich dir, was ist. Vom Hof in den Keller runterwuchten, das allein, das hat, ja, weißt du eh. Dachte, die Donos werden bei Twitch durchgereicht. Was, was, was? Die Donations auf Twitch, die haben ja nix mit Twitch zum tun. Es ist ja einfach nur ein Donation-Link auf Streamlabs, das hat nix mit Twitch zum tun. Das kannst du auch machen, wenn ich nicht live bin, zum Beispiel. Leo Leul, merci für den Zwickel. Was ist ein Nasenbohrer auf dem Karussell? Ein Dreckschleider. Den hab ich schon kennt. Schee, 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 das Nasenbohrer-Wort. Schee. Peter, merci für den Euro, habe die Ehre, schönen Abend, mir noch erfolgreichen Stream, gell, geiler Wichser. Ich hab auch, weißt du, was interessant ist? Ich hab halt auch schon wieder da irgendeine Anzeige jetzt in meiner Donation-Liste drin mit Shared for 9 seconds, Preview. Und wenn ich da auf Preview druck, dann kommt ein YouTube-Video. Was is denn das wieder, Streamlabs? Was müsst's denn an irgendwelche bestehenden Systeme umeinander wurschteln, ihr Vollidioten? Tobi, merci für den Resub, Intro, da is auch schon der Intro-Bass. Das ist der real Sub-Shit ist auf YouTube übrigens. Ja, Twitch Prime ist kostenlos. Intro-Bass, welcome to the squad. Danke für die Mitgliedschaft. Peter, merci für den Resub. Und Timmy Boy, ja, freilich is mir das egal, nerv ja nur dich. Lucky, merci für den Zehner. Ja, is es. Merci. So. Ich find das halt total angenehm mit die Donos. Siehst das? Is einmal was anderes. Muss ja einmal mittendrin sein, siehst das? In die ersten 10 Minuten war's noch nie anders, das werden wir uns auch nicht aufheben. Da wo die anderen. Wie viele Streamer machen denn bitte so ein 10 Minuten Intro, wo sie einfach gar nicht da sind? Was ist denn das für eine Behinderung? Weiß ich nicht. So, jetzt starten wir mal das Spiel, damit nichts passiert. Wahrscheinlich muss ich jetzt den Patch runterladen, so wie es halt ist. Tatsächlich. Lol, Update. Ja, vielleicht ist sogar schon ein Patch gekommen, wer weiß, wir werden sehen. So, jetzt Start. Nein, Maul halten. Achtung, war nicht so tragisch, wir schalten mal um. Bitte lehnen Sie sich zurück. Heilige Scheiße, wir haben es endlich 10 verfickte Jahre lang ausgesessen. 10. Here we go. Let's lausche dem Soundtrack. Die Beliebig-Taste habe ich gedrückt. So. Und jetzt nicht in die Hose kacken. Wir haben, wie gesagt, ich hab im Prolog schon angefangen, um das Spiel zu testen. Wir werden sehen. No, was? Kein Sound? Tatsächlich kein Sound. Weiß ich warum? Zwecks dem Test. Sehr schön. Gut, gut, dass es schreibt. Ja, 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 no sound, hab ich schon gesehen. Ich hab schon gehört, ich hab schon gehört. Warum? Weil man da wieder Systemstandard. Okay, jetzt wird's interessant. Moment. Moment, jetzt wird's interessant. Oh. Hier liegt der Hase im Pfeffer drin. Habt ihr jetzt einen Game Sound? Austrian! Donations werden nicht angezeigt! Servus, hat grad Tastatur putzt und kommt erst jetzt Witz, was kriegt der Kannibale, wenn Spatz zum Essen kommt? Die kalte Schulter. Du Kasperl. Merci dir. Schluss jetzt mit der, ihr hört's wirklich auch nicht auf, wenn's nicht laufen. Das ist unfassbar. Das ist unfassbar, Leute. Unfassbar! So, Sound passt. Ja, aus Testzwecken hab ich was umgestellt, darum ist's nicht gegangen. So, Freunde der Sonne, mit dem wir überhaupt nicht lange umeinander. Wir gehen mal auf neues Spiel. Wir spielen immer auf Mittel. Wir spielen immer auf normal. Wir spielen nicht auf leicht, wir spielen nicht auf schwer. Ich wer auch nicht jünger, dünner und schneller, sondern älter, fetter und langsamer und ein bissel grauer und Bälle um. Na, es muss klar. Mittel. Sehr schön. Vorbestellerbonus nutzen ein. Was ist der Vorbestellerbonus? Nutze die Bonusinhalte, die du für deine Vorbestellung von der. Ich hab's nicht vorbestellt, ich weiß nicht, warum ich das hab. Keine Ahnung. Beginne das Spiel mit Bonuszusätzen und Waffenteilen. Ja, pff, scheiß drauf. Endgültiger Tod, aus, Kamerahilfe, brauchen wir alles nicht. Start. Du hast Mittel ausgewählt. Die Herausforderungsstufe kann jederzeit unter Optionen Schwierigkeitsgrad geändert werden. Mag ich nix hören. So, Ruhe jetzt. Zuhören. Ladezeiten sollen recht lang sein. Schauen wir mal. Schauen wir mal, was der CPU sagt. CPU-Auslastung ist bei 1 Prozent. Scheint jetzt nicht der Teufel zu sein. Ich hab so ein bissel das Gefühl, dass Leute, das ist halt, ja, das sind wirklich lange Ladezeiten, muss man auch mal sagen. Aber rechts unten haben wir wenigstens einen Fortschrittsbalken. Haben wir's gleich. Haben wir schon. Ist okay. Ist okay. Ja, ist grad noch aus. Schauen wir mal, wie schlimm das im Laufe der Zeit. Ja, Naughty Dog, das war kein schöner Start bis jetzt. Wir werden sehen. Okay. Tommy, Tommy, hör mir zu. Er ist der Lieferant. Er ist der Lieferant, okay? Ich brauch den Job. Ich verstehe. Lass uns morgen früh drüber reden, okay? Wir reden morgen früh. Okay, bis dann. Hey. Rutsch mal. War ein harter Tag, hm? Warum bist du noch wach? Es ist spät. Oh nein, wie spät ist es? Du solltest schon längst im Bett sein. Hauptsache, es ist noch heute. Kleines, bitte nicht jetzt. Ich habe keine Energie dafür. Hier. Was ist das? Dein Geschenk natürlich. Du redest dauernd von deiner kaputten Uhr. Da dachte ich, na ja. Magst du sie? Kleines, sie ist schön, aber ich glaube, sie ist stehen geblieben. Was? Du undankbarer Deifel, du undankbarer. Oh, haha. Okay, es war ein Witz, Entschuldigung. Wo hast du das Geld dafür her? Drogen. Ich deale mit harten Drogen. Oh, gut, dann kannst du helfen, das Haus abzubezahlen. Ja, bestimmt. Grafik, ist das Ingame-Grafik? Ich kann's nicht sagen. Wie gesagt, ich bin schon in ihrem Schlafzimmer dann umeinander gerannt, aber ich glaube schon. Was war 2013, was war das für eine Zeit? PlayStation 3 oder PlayStation 4? Irgendwo dazwischen, oder? Da haben sie vielleicht schon gescheit aufgelegt, weil bei PlayStation 3 schaut das nicht aus. Da haben wir weit davon entfernt. Not bad. Gute Nacht, meine Kleine. Hat man sogar das kleine Haarsträhnchen gesehen, hast du es gesehen? Okay. Okay. Ein Telefon. Hallo? Sarah, Kleines, du musst mir deinen Daddy geben. Onkel Tommy, wie viel Uhr ist es? Ich muss dringend mit ihm sprechen, also. Onkel Tommy? Hallo? Ja, es ist Ingame-Grafik. Was ist denn da los? Oh, leck, Alter, was ist denn das schon wieder für ein Aim? Phase. Das hab ich eigentlich auch schon getestet, so ist jetzt nicht. Aber, Alter, was ist denn das schon wieder? Also, Steuerung, tu mal Maus-Sensitivity. Wo? Blickempfindlich, tu gleich mal auf die Hälfte. Was war denn das wieder? Was war denn das wieder? Leute, Donations sind halt kaputt. Die werden nicht angezeigt. Timmy Boy, aha, Birger im Schlafzimmer vom kleinen Madel rumlaufen. Aha, aha. Ja, mir fehlt noch die Pfarrerkutten. Zielempfindlichkeit machen wir mal auf 30 oder die machen wir genauso weit oben. Alles gleich. Alles gleich, alles gleich. Scharfschützengewehrempfindlichkeit, die wird dann ganz oben dran, aber das ist mir jetzt halt wurscht. Maus-Rohreingabe, nö. Also, oh ja, besser. Ah, auch noch immer sehr, sehr, sehr schwach. Also Grafik ist schon mal, leck mich am Sack, Alter. Also, hab ich mir auch gedacht, also ich bin nicht weitergegangen wie da. Sag ich dir, wie es ist, da herin bin ich halt umeinander gegangen, 10 Minuten lang und hab probiert, ob's Spiel läuft. Frames sind auf Anschlag, das passt schon. Oh, verdammt. Die hab ich total vergessen. Achtung! Geburtstagskarten für den Papi. Lesen. Herzlichen Glückwunsch. Das hätte ich jetzt auch übersetzen können. R. Öffnen. Lesen. Lesen. Du bist kein Fossil! Noch nicht. Herzlichen Glückwunsch, lieber Papa. Also schön, du bist nie da. Du hasst die Musik, die ich höre. Du verachtest die Filme, die ich mag. Trotzdem schaffst du es jedes Jahr aufs Neue, der beste Vater zu sein. Wie machst du das? Alles Gute zum Geburtstag, Paps. Hab dich lieb, Sarah. Aha. Na, was? Wie kommen wir da wieder raus? Wie? Also rechte Maustaste, ja, gut. Oh, leck. Wer ist in der Zeit aufgewachsen, wo diese Geräte noch am Start waren? Röhrenfernseh, VHS-Player, was ist das drüber? Was ist, also das oben ist auf alle Fälle ein VHS-Player mit DVD-Player, beides in einem, Alter. So einen hab ich nicht gehabt. So einen hab ich nicht gehabt. Aber ich hab einen gehabt zum Kassetten überspulen. Hat's noch irgendeinen Raubkopierer zu VHS-Zeiten gegeben? Mittlerweile ist's verjährt, mittlerweile kann ich's sagen. Dumm ist dann, wenn die Videokassetten eingezogen wird und die aus der Videothek ist. Dumm, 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 dumm. So, irgendwo hab ich da noch was blinken sehen. Telefon? Telefon! Es ist tot. Es ist tot. Was übrigens auch krass ist, die Spiegelung da hinten. Schaut einfach eins zu eins aus, inklusive Schatten. Gib dir. Gib dir. Brudi. Gut. Sonst, meine, gibt's da nicht viel zum tun. Sie spielt gern Gitarre. Es schaut halt aus, wie es in einem Teenager-Kinderzimmer nun mal ausschaut. Was gefällt dir so? Hellcan Drops. Dawn of the Wolf. Was haben wir da? Jordan. Was steht da oben? Jordan Deliro. Soll das ein Fußballspieler sein? Den kenn ich nicht. Wo haben wir da eigentlich? Haben wir in die USA? Weil da hängt der Argentinien-Dress. Fußballtrikot. Was haben wir da? Down Under 2. Catch You Later. Ist das der Michael Scott, soll das der Justin Bieber sei? Sag ich das richtig? Ich glaub schon. Okay. Da hab ich e Stereoanlag. Ich hab e ähnliche gehat. Hab ich e ähnliche gehat. Sag ich dir, wie's ist. Na gut. Schauen wir, dass wir uns aus. Was müssen wir überhaupt da? En Pub suchen. Ja, sicherlich müssen wir en Pub suchen. Was ist da draußen los? Oder mal außiluren? Grüß Gott. Nö. Also nur mal zum Verständnis für alle, ich hab diesen Prolog vor ungefähr 8 Jahren schon mal gespielt über PS Now am PC. Das hat ungefähr gar nicht funktioniert und dann hab ich aufgehört. Ich weiß nichts mehr. Die eine einschneidende Sache weiß ich natürlich, da werd ich jetzt halt gepflegt mein Maul halten. Und was, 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 was? Anstieg von 300 Prozent aufgrund von mysteriöser Infektion. Oh. Hohe Aufnahmezahlen in örtlichen Krankenhäusern. Die behördliche Lebensmittelüberwachung erweitert die Liste der kontaminierten Früchte. Riesige Rückrufaktionen erwartet. Dominik, merci für dein Resub. Wölfchen, merci für dein Zwickel. Timmy Boy, merci für den Euro. Schnutzelputzelchen, merci für den Euro. Austrian, merci für den Euro. Nochmal, Donations sind halt kaputt. Bitte nicht besser. Ich hab jetzt keine Zeit zum, das dauert ewig. Irgendwas passiert halt, das ist im Anrollen. So, kann ich die Klospülung betätigen? Schade. Das ist kein gutes Spiel, ne? Spiele, wo man keine Telefonspülung, ja. Entschuldigung, können Sie einmal die Telefonspülung benutzen, bitte? Daddy? Okay, wir müssen en Pub suchen. Oh, gehen wir mal langsam. Da strahlt das Licht raus. Gibt's den Stream als VOD danach? Ja, alle meine Streams gibt's als VOD danach. Hier? Schaut auch ganz schön aus, hä? Wo bist du? Was ist da los? Erreichen Berichte, dass die Opfer der Infektion zu erhöhter Aggressivität neigen und Sofort alle hier wegbringen, es tritt Gas aus. Hey, los! Es scheint, dass die Soldaten hinter mir. Was war das? Okay. That escalated quickly. Okay, die Stadt fangt zum Brennen an. Bab, jetzt wird's Zeit. Bab, jetzt wird's Zeit. Oh, der Bab spielt auch Gitarre, da schau hin. Und hat ein Foto von einem Bären hängen. Ja gut, schauen wir uns vielleicht alles nicht ganz so genau an. Es brennt in der Stadt. Wir gehen, wir gehen. Voll, voll. Was ist bloß los? Ja. Lausbur, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Welcome to the squad. Was? Was ist da, da, Bab sein Telefon? Bab sein Telefon, geh hin. Was ist da los? Higi. Acht Anrufe. Timmy Boy, merci dir. Verdammt, wo bist du? Where the hell are you? Call me. Ruf an. Tommy is on the way. Onkel Tommy. Was haben wir noch? Wo zur Hölle steckst du? Ruf mich an, bin unterwegs. Okay. Ja, wo ist er denn da grad? Ja, schauen wir erst einmal in den Kühlschrank rein. Nein, da nicht. I'm going to be home late tonight. Go ahead and order food. See you in the morning, Dad. Müssen wir das übersetzen oder hat's jeder verstanden? Er ist halt lang fort und bestellt da was, halt dein Maul und wir sehen uns morgen in der Früh. Wo ist er? Vielleicht soll ich einfach auf F drücken und das Deutsche vorlesen, das war vielleicht einfacher. Okay. Da wird schon wieder die Schnauze voll, wenn der Hund pfeift. Ist einfach. Bin ich raus. Bin ich raus. Wirklich zieht dort Kich hinten. Krass. Okay. Okay. Eins nach dem anderen. Oh, da ist er, der Bab. Hey, Bab! Da bist du ja endlich. Sarah, bist du okay? Ja. War hier jemand drin? Nein, wer sollte hier reinkommen? Halt dich von den Türen fern. Bleib einfach zurück. Dad, irgendwie machst du mir Angst. Was ist denn los? Es sind die Coopers. Steffen, merci für den Fünfer. Ich glaube, sie sind krank. Sie sind krank? Oh, leck, bin ich jetzt erschrocken. Du Wichser! Dad! Komm her, komm her! Jimmy, bleib zurück! Jimmy, ich warne dich! Nein! Geh! Geh! Okay, this escalated quickly. Du hast ihn erschossen. Ja, was? Ich hab ihn heute Morgen gesehen. Hör mir zu. Hier geht was Schlimmes vor sich. Wir müssen hier raus. Hast du verstanden? Ja. Tommy, los. Okay. Los. Schlaues Mädchen. Schlaues Mädchen. Die hat sofort verstanden. Wo verdammt warst du? Weißt du, was hier draußen los ist? Ich hab da eine Ahnung. Komm, Scheiße. Geh da rein. Da ist überall Blut. Ist nicht meins. Lasst uns einfach abhauen. Anscheinend sind so gut wie alle in der Stadt durchgedreht. Können wir bitte gehen? Irgendein Parasit oder sowas. Sagst du mir, was passiert ist? Okay, ich kann jetzt da mal anschauen. Hey, Sarah. Hi. Wie geht's dir, Liebes? Ja. Ganz gut. Ja. Blenden, mein Papa hat grad vor meine Augen jemanden erschossen. Einmal nach oben. Danke. Kein Handy, kein Radio. Ja, uns geht's super. Eben noch hat der Sprecher palabert. Und wo sollen wir hin? Er sagte, das Militär baut Straßensperren auf. Kein Zugang zu Travis County. Wir müssen so schnell wie möglich weg. Die 71 nehmen. 71, die wollte ich nehmen. Wie viele sind denn gestorben? Viele, glaube ich. Eine Familie lag völlig zerfetzt im eigenen Haus. Tommy. Ja. Sorry. Großer Gott, wie ist das passiert? Ruhig, ein wenig lauter mal, ich lese euch schon. Das Problem haben wir schon einmal gehabt, gell? Ich kann's nimmer lauter machen. Erst schien es nur der Süden zu sein. Jetzt hört man was über die Ost- und die Westküste. Herr im Himmel. Das ist Lewis' Farm. Ich hoffe, der Schweinehund hat's geschafft. Was auf alle Fälle krass gemacht ist auch, wenn sie so mitgeht, ich mein, ich lenk das grad, die Kamera. Nein, natürlich nicht. Sie so mitgeht, wo ich hinschau, ja, da merkt man schon, da hat sich jemand Mühe gegeben. Hat Jimmy nicht in der Stadt gearbeitet? Und ja, Feuer sieht stark aus. Bestätige, das stimmt. Hat richtig gut ausgeschaut. Alles gut. Allgemein die ganze Grafik bis. Okay. Wo sind Leute? Mal sehen, was sie brauchen. Was zum Teufel machst du? Fahr weiter. Sie haben ein Kind, Joel. Haben wir auch. Wir haben doch Platz. Hey! Fahr vorbei, Tommy. Stopp! Ich hab mehr gesehen als du. Wisst ihr auch nicht, wie ich mich verhalten darf, sag ich dir, wie es ist. Wir hätten helfen sollen. Kind sagt natürlich, wir hätten helfen sollen, ist ja klar. Oh, gar nicht gut. Alle Idioten hatten dieselbe Scheißidee. Wir könnten einfach umdrehen und... Hey, was zum Teufel los jetzt? Ach du Scheiße. Dreh um. Oh mein Gott. Tommy! Tommy! Scheiße! Was zum Teufel war das? Du Wichser! Hast du's gesehen? Ja, hab ich. Verdammt! Dreh hier, dreh hier! Nein, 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 nein. Wovor rennen die weg? Ich versuch's ja! Das habt ihr ja grad gesehen, oder? Wir können hier nicht anhalten, Tommy. Ich kann nicht durch sie durch. Was ist, Fledermausland? Zurück. Oh, da ist einer, der ist blutig. Da, da. Festhalten! Was muss ich jetzt tun? Nein, ich muss nix tun, ich kann nur schauen. Okay. Okay, okay, okay. Vorsicht! Boah, leck du. Super! Daddy? Hey. Hey! Zurück, Kleines. Zurück. Mir geht's gut. Press F for breaking the window. Krieg ich grad noch hin. Okay. Dad! Ich bin da, Kleines. Okay, gib mir die Hand. Was ist denn? Mein Bein tut weh. Wie schlimm? Ziemlich schlimm. Wir müssen jetzt rennen. Well, well, well. That escalated quickly. Okay. Jetzt. Okay, jetzt bin ich da. Okay, mir laufen mer. Na, Tommy Boy! Tommy Boy, mir laufen mer. Ja, mir laufen mer einfach, komm. Ich kann eigentlich nix da außer laufen, okay. Tommy Boy, du erschießt alle, ich lau... Oh nein, nicht gut. Lauf weiter! Ich weiß nicht, wohin, wahrscheinlich nach rechts, nehme ich an. Die Leute da brennen. Nicht hinsehen, Sarah. Sieh einfach nur mich an, Kleines. Das Feuer schaut wirklich anders heftig gut aus. What the fuck, Mann? Ich bring dich hier raus. Versprochen. Wird jetzt schon nicht recht viel schief gehen können, nehme ich an. Oh, also bei uns zumindest nicht. Zurück, es sind zu viele! Falscher Weg, falscher Weg. Nein, da, hier da lang, durch die Gasse! Was für Gasse? Die Gasse da. Mach die Tür auf! Tommy! Mal du auf! 36 beide Händ voll, du Trottel! Boah, da hat mei Pro-Gamer-Auge natürlich g'sehn, dass da war. Was muss ich tun? Okay, ich Er ist tot! Verdammt! Wir sind fast da. Okay. Wir sind fast da, Kleines. Sie kommen durch den Zaun! Verfickte Scheiße. Lauft weiter! Macht, dass ihr wegkommt! Komm schon! Schon! Bewegung! Los zum Highway! Peng, peng! Los! Du hast Sarah! Ich bin schneller als sie! Onkel Tommy? Wir treffen uns dort! Macht schnell! Daddy, wir müssen ihm helfen! Weißt du, was das wahrscheinlich später extrem unangenehm macht? Es sin keine so Tschernobyl-Zombie-Typen, die nur auf die zukommen, so langsam, sondern es sin verfickte Runner. Und wenn's irgendwas Schlimmeres gibt als Runner-Zombies und Achtung, Spoiler Alert, es sin keine Zombies. Wo müssen wir überhaupt hin? Was ist mit dem Tommy? Ah! Bin ich jetzt gestorben? Okay. Okay. So schnell stirbt man in dem Spiel also. Den muss ich leider zeihn lassen. Ich muss leider den Dopf zeihn lassen. Das hilft net. Hilft net, muss ich zeihn lassen. Okay? Nicht, Memo an mich, nicht stehen bleiben. Und lauf. Hinter mir. Oh, die Schatten hinter mir. Sie kommen näher. Lauf. Oh Gott, lauf, net umdrehn. Dad? Net umdrehn. Laufen, net nach dem Tommy schauen. Tommy kommt klar, Tommy ist brutal. Keine Ahnung. Hau ab. Schon unangenehm gemacht mit dem Schatten hinter uns. Jawohl! Ist okay, Kleines. Wir sind sicher. Hey! Helfen Sie uns! Stopp! Bitte! Meine Tochter, ich glaube, ihr Bein ist gebrochen. Bleib da stehen! Okay. Wir sind nicht krank. Ich hab hier Zivilisten im äußeren Umkreis. Anweisungen? Daddy, was ist mit Onkel Tommy? Wir bringen dich in Sicherheit und holen ihn dann, okay? Sir, es ist ein kleines Mädchen. Aber ja, Sir. Glauben Sie mir, wir sind gesund, aber wir brauchen Ihre Hilfe. Oh, Scheiße! Bitte nicht. Oh nein. Sarah! Okay, lass mich mal sehen, Kleines. Ich weiß, Sarah, ich weiß. Hör zu mir, ich weiß, es tut weh. Alles wird gut, Sarah. Bleib nur wach. Okay, Sarah, ich heb dich jetzt hoch. Ich weiß, Kleines, es tut weh. Komm schon, Sarah, bitte. Ich weiß, Kleines, ich weiß. Sarah. Kleines. Kleines, tu mir das nicht an. Bitte tu mir das nicht an. Oh Gott. Bitte nicht. Bitte nicht. Bitte nicht. Gott, selbst wenn's das weißt. Selbst wenn's das weißt. Die Anzahl der bestätigten Opfer beträgt über 200. Der Gouverneur hat den Notstand ausgerufen. Es war unfassbar. Aber Hunderte von Toten lagen auf den Straßen. Panik verbreitet sich weltweit, nachdem laut einem Geheimbericht der Weltgesundheitsorganisation die neuesten Impfversuche gescheitert sind. Mit der Entmachtung der Bürokraten können wir endlich die notwendigen Los Angeles gehört jetzt ebenfalls zu den Städten, die unter Kriegsrecht stehen. Alle Bewohner müssen sich innerhalb von 72 Stunden bei ihrer zuständigen Schon seit drei Tagen in Folge herrschen schwere Unruhen und die Wintervorräte werden immer knapper. Eine Gruppe, die sich selbst Fireflies nennt, übernimmt die Verantwortung für beide Angriffe. Ihre öffentliche Satzung fordert die Rückkehr aller Teile der Regierung. Es kam zu Demonstrationen nach der Hinrichtung von sechs angeblichen Fireflies. Du kannst noch mit uns aufsteigen. Wenn du in der Dunkelheit verloren bist, such nach dem Licht. Vertraue auf die Fireflies. Es ist einmal ein anderes Level an Intro-Prolog. Muss ich ganz ehrlich sagen. Hab ich so noch nie irgendwo erlebt. Herr Kubala, merci für den Resub. Der Kuballa Express ist da. Tschu-tschu, Motherfucker, Donations sind kaputt. Schluss, aus. Psst, zuhören jetzt. Was? 20 Johr später? Okay. Das heißt, mir kriegen mer net den Aufbau der Apokalypse mit, sondern sind mer mittendrin. Er ist jetzt älter. Na, wie war dein Morgen? Auch einen? Nein, für mich nicht. Ich habe interessante Neuigkeiten für dich. Wo warst du, Tess? Westend-Bezirk. Hey, wir hatten eine Lieferung. Wir. Wir hatten eine Lieferung. Tja, du wolltest deine Ruhe, weißt du noch? Anders heftig. Dann lass mich mal raten. Es lief total schief und der Kunde hat unsere Pillen. Kommt das in etwa so hin? Es lief alles wie geplant. Die Lebensmittelkarten werden locker für Monate reichen. Und was ist das da? Ich war schon auf dem Rückweg, als mich plötzlich zwei Arschlöcher angegriffen haben, okay? Ja, die beiden haben mich überrascht, aber keine große Sache. Gib mir das. Leben die Arschlöcher noch? Sehr lustig. Weißt du wenigstens, wer es war? Na, das waren einfach nur zwei Arschlöcher. Sie sind egal. Was nicht egal ist, ist, dass Robert diese Penner geschickt hat. Unser Robert. Er weiß, dass wir ihn suchen. Er versucht einfach, uns zuvorzukommen. Mistkerl, er ist schlau. Nein. Er ist nicht schlau genug. Ich weiß, wo er sich versteckt. Natürlich weißt du das. Im Lagerhaus in Area 5. Doch wer weiß, wie lange noch. Na, dann gehen wir doch gleich, okay? Von mir aus gern. Das, was mich jetzt am meisten interessiert, ist, wenn wir jetzt da 20 Jahre später sind, wie sich die Welt entwickelt hat. So. Eigentlich auch immer ganz spannend. Kontrollpunkt 5 ist noch offen. Nur ein paar Stunden bis zur Sperrstunde. Dann sollten wir uns beeilen. Die Grafik ist wirklich fucking on. Vorher hat mich mal jemand gefragt, wie viele Frames das ich hab. Aktuell 144 auf Anschlag. Also es ist halt überhaupt nichts bei mir. Okay, wir gehen mal. Und merke, Birger, ganz schwer. Du bist immer ganz schlecht in Namen merken. Sie ist die Tess, offensichtlich unsere Freundin. Das werde ich ihnen mal sagen. Es gibt Essensmarken. Heißt, wir haben ein Essensproblem. Aber es ist, ja, es gibt schon ein paar so Frame Drops, wenn man da so, das fühlt sich nicht flüssig an, wenn ich so schau. Weiß ich nicht. Und das bei euch auch? Achtung! Alle Einwohner müssen stets in der Lage sein, sich auszuweisen. Anweisungen der städtischen Beamten ist Folge zu leisten. Sieh mal da. Es gibt noch keine Lebensmittel. Es wird wohl wieder knapp. Aber Zeitung gibt's, das ist Birger. Birger, wie hieß die Tochter? Sarah. Das ist berechtigte Frage. Was ist da? Werden da schon wieder Leute hingerichtet oder was ist? Oh Gott. Okay, okay, scheiße. Wir haben in einer Burg, oder wie seh ich das? Okay. Also ist ziemlich am Arsch. Anscheinend gibt's immer mehr Infizierte. Und umso mehr, die sich wegschleichen. Und wir suchen jetzt die Typen, die sie vermöbelt haben, oder wie seh ich das? Wir sollten uns keinen Ärger machen. Bleib einfach cool. Ja, ich bleib cool. Überall Militär und Dinge. Ja, ich hab ein bisschen Half-Life 2 Vibes, so ein bisschen. Was? Müssen wir jetzt einfach gehen, oder was? Da, lustiger Mann mit Sturmgewehr. Ich bin ein netter Kerl, lass mich in Ruhe. Ausweise bitte. Bitte schön. Herr Meier, ich kenn dich noch vom Mond. Was wollt ihr hier? Ich hab heute frei. Besuche einen Freund. In Ordnung. Geht weiter. Danke. Dass immer gleich alles explodieren muss! Fireflies! Ah, Fraktionen. Eine davon ist offensichtlich Fireflies. Was? S plus Space. Verdammt. Werde ich nie in meinem Leben hernehmen, sag ich dir, was ist. Können wir sehen, ob wir die brauchen. Checkpoint 5 ist bis auf Weiteres geschlossen. Ich lauf einfach der Tess nach. Tess! Zivilisten müssen den Bereich sofort verlassen. So viel zum einfachen Weg. Verarzte dich, okay? Oh, mir ist doch gar nichts passiert. Okay, es ist Tutorial wahrscheinlich. 7. Medikit ausrüsten. Alter, warum denn auf 7? Okay, rechts unten ist unser Leben. Okay. Sie werden alle Checkpoints schließen. Wir werden außen rumgehen müssen. Hinter der Mauer? Oder wir lassen Robert in Ruhe. Wer hat denn das auf 7 gelegt? Was für ein besoffener Uhu. Mitgekriegt? Ich war da. Hey, wie sieht's am Osttunnel aus? Er ist frei. Bin gerade durch. Wie ist der Sound mittlerweile? Soll ich lauter mache, soll ich mich leise mache, soll ich, ich weiß es auch nicht. Ihr auch? Wer will denn sonst noch zu ihm? Marlene? Sie hat nach ihm gefragt. Sie sucht nach ihm. Marlene? Was wollen die Fireflies denn von Robert? Mach mich a Dipferl leiser, ist das in Ordnung? So, -3. Mikrofontest, yo. Besser, dann könnt ihr im Allgemeinen ein bissel lauter mache und bin ich nicht so laut, verstehst? Die Wahrheit. Ich hab keine Ahnung, wo er steckt. Sehr schön. Ich hab Sound. Hey, halt die Ohren steif, okay? Das Militär wird bald überall sein. Ja, dann bis bald. Ich hab mich jetzt ein bissel leiser gemacht, dann könnt ihr bei euch im Allgemeinen lauter mache. Dann schrei ich euch nicht das Ohrwaschel voll. Ist okay? Gefällt mir nicht. Wir sollten ihn vor den Fireflies finden. Fireflies, Fireflies, wer han Fireflies? Wahrscheinlich irgendeine andere Fraktion halt, oder? Irgendwie sowas. Wir sind dran. So, wer bist jetzt du? Hey Leute, wie sieht's aus? Es braut sich was zusammen. Und wie sieht's hier aus? Ah, alles ruhig. Keinerlei Militär oder Infizierte. Oder seh ich da ernsthaft einen Staub im Licht? Seht ihr den Staub im Licht? Joel, hilf mir mal damit. The fuck? Okay. Seid vorsichtig da draußen. Es werde Licht. Gut, nach 20 Jahren. Tät mich auch stark wundern, wenn sie nicht irgendeinen Sie sollten darauf achten, was sie wegwerfen. irgendeinen Geheimgang hätten da in einem Bunker drin. So, unser Zeug. B plus Space krieg ich grad noch hin. Was haben wir da? Oh ja, die Knarren. Knarren und Gasmasken. Ausrüstung. Her mit dem Schund. Nicht mehr viele Kugeln. Tja, du musst gut zielen. Birger, auf welcher Resolution spielst du? 1440. Und nochmal, falls ich irgendjemand mit den Donations übersehen hab, die han heit kaputt, leider Gottes, ich weiß nicht, warum. Was, linke Maustaste nach? Okay, Cowboy. Hilf mir hoch. Wieso ist denn... Aber es geht. Da müssen wir nochmal schnell, gehen wir mal schnell in Audio. Da hab ich alles auf Sprachausgabe. Stelle die Lautstärke der Screenreader, die brauchen wir nicht. Ich hab alles auf 100, Leute. Ich kann's nicht lauter machen. Das Spiel selber. Geht nicht mehr. Steuerung. Option, Steuerung. Auf 20 aber. Weil's nicht hilft. Das ist einfach zu. Weißt das schon. Das ist too much. Too much. Ah. Besser. Einigermaßen besser. So, Hilfe, Hilfe wo? Hilfe, da Hilfe. Auch cool gemacht, wenn etwas da hinter steckt und du siehst das und so. Das ist cool. Ja, man. Auf mit deiner fetten Scheißen! Du. Jetzt helfst du mir auf, oder? Wir sehen das. Na los. Was ist denn das mal? Ja, merkt man schon. Wie der Übergang in die Animationen und so weiter, dass es ein ganz anderes Level an Qualität ist, was man sonst in vielen Spielen sieht. Weiter. Ganz anders. Okay. Für jeden Scheiß da was Extras ist. Aber gut, haben wir ja noch nicht viel gesehen. Vorsichtig. Chill. So, und jetzt sind wir draußen, oder was? Ist das eine Fangfrage? Wie die Pflanzen ausschauen und so. Leck mich am Sack. Also für ein 10 Jahre altes Spiel, gut, es hat ein Remaster genossen, aber dennoch. So, jetzt wird's spannend. Es macht schon so ein bisschen einen ruckligen Eindruck, obwohl ich aber über 100 FPS hab. Aber gut, ist ja wurscht. Hab ich da auch alles auf Ultra gedreht, muss man auch sagen. Ich war lange nicht draußen. Das ist fast wie ein Date. Ich bin halt sehr romantisch. Du hast deine Vorzüge. Wasserloch, da sieht man sogar die Wasserläufer drauf. Bist du bescheuert, Alter? Nice. So. Ich muss ganz ehrlich gestehen, ich weiß nicht ganz, was wir mir da tun. Sie muss hier ja irgendwo sein. Da ist eine Leiter. Hab sie. Gut, bring sie rüber. Ah ja, hab schon verstanden. Schon verstanden, hab schon verstanden. Also, das da hab ich schon irgendwann mal gespielt, ich weiß nix mehr. Also nichts mehr. Du musst mich wohl verwechseln. Gar nicht gewusst, dass da überhaupt jemand dabei ist. Hier lang. Nochmal fünf Schuss für Pistolen. Das ist recht viel, kann noch nicht passieren. Jetzt hier runter. Wie tut man Taschenlampen anmachen? Ja, Chekhov, da ist stockfinster. Hallo, Taschenlampen. Ob Robert unsere Waffen noch hat? Auf F haut man zu. Okay. Hoffe ich's. Na, wenn wir unsere Waren erst haben, werden wir sie auch schnell los. Die hab ich gesucht. Sehr gut. Wo wir von Waren reden, wann kommt was Neues rein? Wir treffen Bill nächsten Monat. Mehr Pillen, viel Munition. Vermutlich. Warte. Sporen. Okay. Es ist ja, ich mag nicht spoilern. Wo zur Hölle kommen die her? Darum sagt man diese Pflanzen. Es sind Pilzsporen. Pass auf. Die gefallen uns nicht. Pilzsporen wollen wir nicht. Da liegt ja der Grund. Die Leiche ist nicht alt. Wir müssen wirklich wachsam bleiben. Hier sollten wir Der Schwammerlsepp. Alles okay? Ja. Das ist so eine richtig gute Idee, wa? Die verdammte Decke kommt runter. Pass auf! Vorsicht. Scheiße! Pass auf, pass auf! Helft mir! Alter. Meine Maske ist kaputt. Ich will mich nicht verwandeln. Bitte. Gehen wir. Bin ein netter Kerl. Ja, und das erzählt dir subtil die Story, was da los ist. Sehr cool gemacht. Sehr cool gemacht. Wo müssen wir überhaupt hin? Ich check ja gar nix eigentlich. Nein, ich hab nur noch vier Schuss. Zum Lauschen Q gedrückt halten. Ah, der Wallhack oder was? Bleib geduckt, um dich an Gegner heranzuschleichen, und drücke E, um sie zu packen. Und dann F, lautloser Kill. Okay, man kann die Zombie-Typen da erwürgen? Da sind zwei am Boden, okay, die werden wir umgehen müssen, hä? Himmel. Da gehen wir außen rum. Kinder, da gehen wir mal außen rum. Scheiße. Was machen wir jetzt mit denen? Kann man noch nicht außen rum, oder was? Ja, man kann nicht außen rum. Ja gut, gleich mal Mechanics rausfinden. Du hast Mun liegen lassen bei der Leiche. Oh, hab ich nicht gescheit geschaut. Egal. Droppen die Viecher was? Nicht, gell? Infizierte reagieren nicht auf deine Taschenlampe. So viel zu Licht aus. Wir gehen jetzt da einfach mal vorbei und schauen, was passiert. Okay. Wo geht's auf? Ich weiß nicht, ob wir auf müssen oder einfach nur durch müssen. Wir werden sehen. Okay, ich bin jetzt schon auf 180, Kinder. So, Alex schreibt zur Info, die sehen deine Taschenlampe nicht. Okay. Sind die blind? Weiß ich nicht, vielleicht sind die Zombie-Typen ja blind, was weiß ich denn. Sind die auch taub? Dann weiß ich's auch nicht. Aber was genau soll jetzt da drin? Wir schauten Loot aus. Kommt man aus die Fenster aus vielleicht? Mun auf dem Tisch. Ah, da. Ach, so was müssen wir schauen. Okay. So, wie ladt man nach? Hoffentlich auf R. Das haben sie schon auf R lassen. Ja, gut. Alter, die Musik macht mich gleich. Liegt da noch was? Nein. Okay. Wilde Kniescheibe auf C, müssen wir uns wieder umgewohnen. Resident Evil ist auf Steuerung. Wir schleichen uns jetzt da wieder vorbei. Da noch alles was, glaub ich. Kann man das? Ah ja, das haben wir voll, jetzt passt schon. Schleicht man drauf. Nur nix überstürzen. Und sofort gibt's übrigens 11 von 10 für den Soundtrack. Das mit die Trommeln und so weiter, das ist schon schön. beschissen gut gemacht. Kannst du sagen, was du möchtest. So. Dampft irgendwas, damit hören. Da noch was is, sieht ma da nach unten, ja. Kann ma die jetzt von dort erschießen? Droppen Viecher Loot. Das weiß ich net, das werden ma schon noch rausfinden irgendwann. Kann ma da irgendwas looten? Na, da is noch a Tier, da schauen ma, ob ma reinekommen. Wenn ma reinekommen, dann werd ja die net so Gaudi da sein. Liegt was zum Heilen. Ansonsten seh ich hier nichts. Da is was. Ja, werden ma lesen müssen, hilft net. Mein liebster Bruder, wir waren so nah dran. Ich sitze vor der Mauer und ich weiß, ich werde die Zone nie von innen sehen. Beim Warten auf den Schmuggler hörten wir einen Trupp Soldaten kommen. In Panik haben wir uns so in ein Haus geflüchtet. Niemand von uns hat die Sporen bemerkt, bis es bereits zu spät war. Das sind wahrscheinlich die Typen, die da umeinander laufen. Wir sind alle infiziert. Wir haben noch ein paar Stunden, vielleicht einen Tag. Ich hoffe, der Schmuggler kommt trotzdem, damit ich dir wenigstens diesen Zettel schicken kann. Ich hätte auf dich hören und mit in die Zone kommen sollen, als es noch ging. Jetzt ist es zu spät. Pass auf dich auf, Mark. Hoaßt, mir hammer da in einer Art Quarantänezone. Und wurden infiziert. Schreit net so umeinander, bist du besoffen? Alle, die drin sind, jammern darüber. Und dann sind da die armen Tölpel, die unbedingt dort leben wollen. Da. Ja, lass mich raten, dass ma jetzt da obi brechen. Na, doch net. Okay. Bin schon stark. Muss ma da mit so viel Karacho obi springen? Okay, die erste Begegnung mit die Zombie-Seppen war jetzt net so tragisch. Is schon okay. Zombies umlegen für Loot lohnt sich, glaub ich, nicht, aber ja, sie haben ab und zu was dabei. Okay, das sind übrigens die einzigen Sachen. Schalte mit T die Taschenlampe aus. Sehr schön. Dafür lohnt es sich, nach draußen. Jetzt bin ich gespannt, ob unser Hosen nass is, wenn ma rauskommen. Ich hasse den Gestank in der Stadt. Sieht ma net gescheit. Warum fragst du Bill nicht nach einem dieser Raumsprays? Hey, wenn die nicht abgelaufen wären, wäre das eine Idee. Was für Raumsprays? Weil die Umgebung is vielleicht schon krass detailliert, gell? Kruzifix nochmal. Oh, da sind ma. Sind ma schon da, oder was? Wieder mal ein Geheimgang. Hier lang. Geht klar. Und ja, der Herr Bruckner schreibt, das ist kein Staub, sondern die Sporen. Glaub ich auch, dass das kein Staub ist, sondern die Sporen. Ich weiß nicht, rentiert es sich da rundum zum Schauen, ob's Loot gibt? Okay, dann legen ma hin. Jetzt sind ma immer noch straight im Tutorial. Verdammt. Das Brett ist weg. Das Brett! Das heißt, wir müssen das Brett holen. Sag ich das richtig? Mit dem jetzt da? Muss ich obi springen, oder was? Du kannst mich dann wieder aufholen. Ich spring jetzt da mal obi. Wärst du so nett, bitte? Ja, sicher. Ich hol es. Passiert jetzt da gleich wieder irgendein Scheißdreck? Wahrscheinlich schon. Du jetzt mit dem Brett. Bring ich dir das jetzt, oder was? Hier, reich es rüber. Ist auch cool, wie er sich draht unterm Rückwärtsgehen. Das ist ganz schön schwer. Ich werde das schon schaffen. Möcht jetzt auch dabei sein, wie du. Leck. Das ist der Hulk! Und was mit mir? Jetzt da anders wieder aufgekommen, nehme ich an. Da schaut's doch gut aus. Was, da hätt ma wahrscheinlich auch obi können. Ja, gut. Sehr schönes Backtracking, wunderschön, zauberhaft. Wir sind fast da. AD balancieren. Hab jetzt nicht viel balancieren müssen, aber gut. Gleich mit dem Meter anfangen. In jeder Gegend ist immer was versteckt. Ja. Und jetzt ist es jetzt da Vollgas zum Umeinandersuchen. Ja, bin ich. Ich bin eigentlich hauptsächlich da, um die Story zu genießen. Und natürlich ein bissel Gameplay und dann nicht auf. Oh. Dosen Sardinen. Dosenfutter. Memo an uns. Mach zu. In unser Pistolen passen sechs Schuss. Nimm dir die Kugeln. Wir brauchen sie noch. Die sieht ma aber auch schlecht. Muss ich auch ganz ehrlich sagen, gell? Nimm dir die Kugeln, wir werden sie noch brauchen. Und das Gefühl hab ich irgendwie auch. War noch irgendwas? Oh, haben wir da, oder was? Hallo? Hey, kleiner Mann. Hey, kleiner Mann. Schau nach, ob die Luft rein ist. Hey, kleiner Mann. Keine Soldaten, keine Männer von Robert, ja? Wer ist der Robert? Du weißt, dass er uns erwartet. Na, das macht's interessanter. Los geht's. Na komm. Lass mich mal gehen. Zweimal klopfen ist das internationale Zeichen für ja, passt, kommt. Hey, Tess, hey, Tess. Hey, süße Lady, wie geht's dir denn? Hab gehört, du hast die Ware dabei. Nicht jetzt, Terrence. Nein, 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 ist gut. Ich hab die Karte da. Nicht jetzt, verstanden? Okay. Kann ich machen. Zick doch nicht gleich so rum deswegen. 15 tickets each, um en Hund zum kaufen, oder was? Versteh ich nicht. Okay. Okay, grantige Typen mit Baseballschlägern. Anfassen heißt kaufen. Tess, ist lange her. Ich hab nix angegangen, lass mich in Ruh. Warum haben da alle Eisenstangen? Ich hab das dumpfe Gefühl, ich muss nachher alle da schießen. Was da? Oh, ja, geil, Schlägerei. Regel Nummer 1, niemand redet über den Fight Club. Aber gut, was Na, wo willst du denn hin? Malik, setz dich hin. Oh, sorry, Tess. Ihr gehört zusammen. Geht einfach weiter. Wollt grad sagen, ist aber ziemlich krasser Motherfucker. Schon wieder aus dem Nichts. Alter Bekannter, frag nicht. Alter Bekannter. Sie kennt offensichtlich ja jeder. Warum kennt mich keiner? Wir haben seit 20 Jahren da. Was ist das da? Ist das eine Art Hub? Oder wie verstehe ich, warum blinkt das? Warum blinkt das Wanted? Was haben wir da? Description. Mid-40s. Criminal record. Caution. Description. Schwenken? Soll ich mit schwenken? Gesucht wegen Firefly-Komplizenschaft. Marlene! Marlene! Ja, bewaffnet, bla bla bla. Basic. Oh, das hab ich jetzt mitnehmen können. Was war das? Okay, ja, werden wir noch rausfinden. Wir werden es noch rausfinden, habe ich das Gefühl. Wo müssen wir hin? Tess! Lady, wo müssen wir hin? Ah ja. Ich suche Robert. War er hier? Vor einer halben Stunde. Er ist zurück zum Kai. Da ist er jetzt. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Bis jetzt fühlt sie sich ganz anders an wie alle anderen Spiele, die ich bis jetzt in meinem Leben gespielt hab. Also einfach so anders einfach. Oh, das schaut aus nach einer Battle Area. Ich seh's doch bis daher mit Deckung und allem. Los geht's. Ich seh's doch. Die haben jetzt mit denen Schüssen mir in den Kopf, Alter. Wie seh ich das? Lasst uns durch. Dreht um und geht zurück, wenn ihr wisst, was gut für euch ist. Es geht nicht um euch. Wir wollen nur Robert. Macht euch locker. Kehrt jetzt verdammt noch mal um und geht. Ich gehe nirgendwo hin ohne Robert. Miststück, ich mach dich kalt, wenn du nicht umkehrst und deinen Hintern wegschaffst. Scheiß drauf. In Deckung! Okay! Bereit? Ja. Ich werde euch töten! Okay, gibt's ein Deckungssystem, seh ich das richtig? Seh ich das richtig? Geh nicht direkt auf Gegner zu. Nutze deine Umgebung, um dich von ihnen von der Seite zu. Haben wir daneben geschossen? Okay, verstehe. Gehen wir nicht nochmal. Schießt jetzt sie oder was ist denn? Ja, okay, okay, okay. Gut, recht viel gelernt hab ich jetzt da nicht, um ehrlich zu sein. Gut gemacht, Cowboy. Du auch. Wo hat er die ganzen Leute her? Was Robert perfekt beherrscht. Warum können wir da keine Munition aufnehmen? Machen wir dem ein Ende. Warte mal, jetzt mal was probieren. Hat das ein Deckungssystem, wo man sich dann... Das ist schwammig. Ja, müssen wir uns dran gewöhnen. Believe in the Fireflies. Ich seh schon, das sind die Besen. An die Fireflies eben die Besen. Mist, hier geht's nicht durch. Weil du mehr looten musst. Hey, hilf mir hoch. Hab ich da wieder was übersehen? Da gehen wir jetzt nochmal schnell zurück. Da schau ich jetzt schnell durch. Da irgendwo spontan Pistolenmun umeinander liegt. Was ist denn da, wenn ich da ohne lauf? Nix. Okay. Sie hat doch da einen Typen erschossen, hat der vielleicht was dabei? Ah, auch nicht. Was auch krass ausschaut, die Einschusslöcher schauen krass aus. Dem anderen hab ich doch in den Kopf eingeschossen, oder nicht? Oh, der Kopf schaut nicht so gesund aus. Schaut net so gesund aus. Ich seh da kein Loot umeinander liegen. Na ja, gut. It is what it is. Sonntag, Ruhetag, merci für den Euro. Zefix looten, alle Räume anschauen. Ja, das kommt 11 Minuten spät, dass ich's les. Entschuldigung. Was ist jetzt mit dir? Muss ich die jetzt da aufhelfen, oder was? Ja. Hopp, hopp. Okay, gut. Looten oder du kannst es vergessen, aber meist in Räumen. Werden wir dann schon sehen. Gib mir die Hand. Los, los. Bitte. Oh! Ratzen! Hier geht da irgendwas umeinander liegen, okay. Da fangen's jetzt wieder an, dass gleich Schlägerei gibt. Ich hab's schon gesehen. Was ist da hier drüben? Ja, ich seh schon, wir müssen da runter und jetzt kommen wahrscheinlich wieder Typen, weil umsonst stehen die Kisten da nicht umeinander. Tu dich nicht hinunter. Mehr von Roberts Leuten. Ja, ich sehe sie. Woher weißt du, dass sie kommen? Zwei von uns hat's erwischt, als sie Tess jagten. Kann man sich anschleichen oder so? Ich bin sicher, dass sie und Joel hierher unterwegs sind. Jetzt wegen Robert. Scheiße. Kann man sich gänzlich vorbeischleichen oder so? Was soll man machen? Schnell und leise, Cowboy. Überprüfen wir alles. Feinde ohne Munitionseinsatz erledigen. So, das macht sie. Wie soll ich denn jetzt da zu dem? Komm ich da, ja, ich bin schon weiter. Die Frage ist jetzt, ob da noch welche sind. Ah, da drin sind. Nicht schlecht. Noch, wann dreht er sich um? Wann dreht er sich um? Schaffen wir's noch hin? Ah, jetzt liest er erst einmal den Zettelscheiß da. Ja. F drücken. Da können wir auch ein bisschen umeinander ziehen. Sehen die Gegner andere Leute? Ja, das werden wir alles noch rausfinden. Escape, Tutorial freigeschaltet. I live in Program, ich brauch kein Tutorial. Lassen die manchmal was fallen, wissen wir nicht. Können wir in die Fenster einwalten. Oh, da ist noch jemand. Was ich sagen wollte, ich war in der Jordan Street und dann kamen Soldaten mit ungefähr fünf Zivilisten. Alle gefesselt. Ach, lass mich raten. Fireflies? Ja, sie stellten alle an die Wand und peng, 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 haben alle exekutiert. Alle an die Wand und peng, peng, peng. Scheiße. Kann ich ihr irgendwie, also meiner, der Tess irgendwie Befehle geben? Sie nehmen sie in die Mangel. Weiß man nicht, oder? Mein Cousin ist bei denen. Ehrlich? Ja, der Idiot denkt, er kann die Welt retten. Jetzt da. Ich hoffe, er lebt. Wer zum Teufel? Hat denn jetzt Tess da? Was ist denn mit dem anderen? Boah, leck, bin ich jetzt dagegen. Ja, kriegst einfach einen Headshot. Herzlichen Glückwunsch. Und einen Schlüssel haben wir auch gekriegt. Der mich geil an! Hab ich das übrigens grad richtig gesehen, dass der voll das krasse Loch im Schädel gehabt hat, wie ich ihm da eingeschissen hab? Du kannst keine Befehle geben? Ja, okay. Ja gut, stirbt auch keiner. Und mal, ob wir da noch was finden. Da finden wir was, jawohl. Ein kleiner Riegel. Müssen wir den, muss ich den essen dann, oder wie? Was ist denn das da? Ziegelstein? Kann man Ziegelsteine schmeißen? Da irgendwas? Nö. Na, passt schon. Einen Schuss kann man schon mal abgeben. Ich hab jetzt damit gerechnet, wenn ich den einen pack, dass Tess dann den anderen packt. Muss man halt einmal testen. Hab's ja auch noch nicht gespielt. Hab's ja auch noch nicht gespielt. We will see. Hat er grad automatisch. Ziegelstein ist der Loot-Ersatz. Oh. Wird die Munition knapp, suche nach anderen Überlebensstrategien. Zum Beispiel Flaschen schmeißen. Halte rechts gedrückt und drücke links für einen Bogenwurf, drücke für einen schnellen Wurf links, ohne zu zielen. Was weiß ich denn? Kann ich dem jetzt einfach am Kopf schmeißen oder wie läuft das? Können wir da sonst irgendwo hin? Schauen wir mal. Ja, einfach mal probieren, keine Ahnung. Oh, da ist sogar, oh, da ist Auto-Aim. Oh, warum das? Hey, hörst du das? Sei vorsichtig. Super, das hat's ja vollbracht. Der andere da hinten ist Gott sei Dank. Alter, wie der um sein Leben kämpft, Alter. Das hat schon auch geil gemacht. Voll erwischt. Kannst du mal leise sein, da haben noch andere da. Oh, was denn? Mal kann ich den. Ach du Scheiße! Was, wie war's mit. Auch nice to know, dass das funktioniert. Wie das Handklatschen, wie sich das anhört und anfühlt. Schon ziemlich asozial, um ehrlich zu sein. Also, ich hab noch nie so jemanden so realistisch erwürgt in einem Spiel wie da, glaub ich. Oh, einer ist noch da. Einer ist noch irgendwo. Der ist da hinten rausgegangen, glaub ich. Ja, aber nice to know, wenn die frontal auf mich zukommen, da ist noch eine Flaschen. Wo ist doch da? Der ist da in die Garage reingelaufen. Ich wär auch mit der Hand direkt hingelangt. Hä? Irgendwas da passiert, wenn man mit. Ah ja. Sprinten ist laut und kann dem Gegner deine Position verraten. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Looten nicht vergessen. Ja, ich schau eh rundum, ich seh aber halt nix zum Looten. Ich tät jetzt vorschlagen, wir gehen mal oben rein. Take the high ground. Damit kann man wahrscheinlich auch Gegner ablenken, nehme ich an. So. Nix da. Rundrum, ob wir irgendwo Loot sehen. Ach du Scheiße. Hat mich der jetzt gesehen oder hat er mich nicht gesehen? Hinten schleicht er umeinander. Das Loch in der Wand hab ich. Dann hab ich ihn auch nicht gesehen. Oh. Sonst nicht. Wie lang kann man den halten? Alles ist cool, Mann. Ja, überhaupt nix ist cool, du Wichser. Gefällt mir. Gefällt mir gut. Gefällt mir sogar sehr gut. Okay, da sind noch zwei Gegner da. Die wissen da. Oh, die haben sofort da ums Eck gekommen, ha? Was passiert denn, wenn wir den backern und vor uns halten? Da vorne liegt Pistolenmun. Loot, Birger, Mun! Ja, jetzt chill die Kniescheibe. Da haben noch zwei Gegner. Die scheiß Munition interessiert mich jetzt gerade überhaupt nicht. Haben wir immer noch Zeit dazu. Verdammt! Geil. Absolut geil, Alter. Absolut stark. Absolut großes Kino. Man kann, währenddessen man den halten. Wir bräuchten hier mehr Leute. Ah, hoppala, wir wären nur im Weg. Ja, das stimmt. Nehmen wir mit. Sehr schön. Absolut stark. Sehr stark. Ja, Medikit können wir auch brauchen. War doch keine Munition, sondern ein Medikit. Ah, ich seh schon. Ich seh da nur Headshots, Kinder. Guck mal, da liegt noch was. Was haben wir da? Was ist das? Ein Messerli. Drücke E, um einen arglosen Gegner zu packen, und F für einen lautlosen Messerkill. Geht wahrscheinlich schneller wie das Erwürgen, nehm ich mal an, aber das dauert schon über Zeitl, bis er sich obi tut. Haben wir eigentlich einmal irgend sowas wie ein Inventar? Ja, tatsächlich. Was haben wir da? Maximale Gesundheit, Fähigkeit. Oh, man hat sogar Perks. Heiltempo, Fertigungszeit, Lauschmodus, die Distanz ist größer. Messer, verwende ein Messer, um dich aus deinem Klickergriff zu befreien. Der Klickergriff. Keine Ahnung. Steckbrief, Militärbroschüre. Ja, ja, ja. Medikit stellt Gesundheit her, wenn du verletzt bist. Halte zum Verwenden links gedrückt. Rezept, Alkohol und Lumpen. Sowas haben wir noch gar nicht gefunden. Ja, gut, ich schau auch nicht gescheit, muss man auch dazu sagen. Der Blutbatzen an der Wand gefällt mir auch ganz gut. Aber ich seh, glaub ich, einer Loch nicht gescheit im Kopf. Aber ich hab ihm offensichtlich ins rechte Auge geschossen. Muss gelangen. Herr Steff, Fireflies, moin, Hand, Rebellenallianz. Ja, hätt ich also eine Vermutung gehabt. Wir haben im Prinzip die guten Besen und die Fireflies sind sowas wie die Rebellenallianz. Also irgendwie, die sind halt wütend einfach. Das sind die, die außerhalb der Zone leben. So hab's ich bis jetzt verstanden. Nicht, da haben wir sonst noch irgendeinen Loot da umeinander liegen. Ich seh jetzt auf Anhieb nix. Ich renn jetzt da aber auch nicht in jeden Raum fünfmal durch, ob da jetzt irgendeiner drum liegt. Daten Sie bitte ein wenig schneller sterben, das wird nett. Was, warum? Ich hab euch gewarnt. Ich bin Pro-Gamer, ich seh mich noch nicht sterben. Was soll ich machen? Oh, der Risi hat geschrieben: Lieber erwürgen, Messer sparen. Die gehen kaputt und musst sie basteln. Okay. Wenn wir die Zeit haben. Ja, aber wann nimmt denn? Oh, leck mir am Arsch, jetzt sind sie aber Da ist er. Ist das der Robert? Robert! Robert! Dieser eingebildete Mistkerl. Okay. Bringen wir's hinter uns. Müssen wir den jetzt töten? Sag ich das? Oh mein Gott, spring doch nicht einfach so blind runter. Ja, Gott sei Dank, dass da was ist. Okay, jetzt passen wir nochmal Obacht. Wir müssen klug vorgehen. Es sind sehr viele. Sind wirklich sehr viele, ja. Kampf oder lautlos. Achte auf deine Vorräte, wenn du entscheidest, wie du die... Wie tu ich gleich wieder Waffen wechseln? Wie is denn das? Nein, wieder hieß es, du Vollidiot. Diese scheiß Bewacherjobs. Schauen wir mal. Verdammter Robert. Okay, so weit sehen wir nicht. Jetzt gehen wir mal da in die, gehen wir mal ganz links außen. Gehen wir mal links außen. Einen haben wir. Und da liegt ein Messer. Hab ich schon gesehen. Du bist verrückt. Da rauszugehen wäre Selbstmord. Die anderen Schmuggler machen das. Was glaubst du, was hier abgeht, wenn es nichts mehr gibt? Da ist ein Messer. Drücken wir mal auf Q. Ah ja, da steht einer. Ja, wir müssen uns jetzt ein Stück... Oh, da hinten ist einer. Den weg da. Weiß ich nicht. Probieren wir jetzt. E, lautloser Messerkill. Wir können das doch regeln, oder? Warte mal. Gehen wir jetzt da rein und dann tue ich die weg. Sehr schön. Kann man unendlich lang halten? Ich kann ja einfach euch sagen. Für einige von euch. Kennen das Spiel, ja. Da ist ein Ziegelstein am Boden. Wie tu ich den... Ach ja, mit dem Mausradl. Dropped. Da haben wir noch eins, dann haben wir noch den am Gabelstapler, den kriegen wir auch irgendwie, da gehen wir wieder zurück aus. Ja, ich seh schon, Sneaky Picky. Snacky Snack. Snacky Snack. Frage ist, ob da halt noch sonst noch irgendjemand ist. Genau. So, ach, da. Bleibt der da stehen, oder? Wenn wir mal da, bleibt er da, er schaut so aus, als würde er da stehen bleiben. Schneller. Kämpft schon gescheit, gell? Oh, da ist der andere. Ja, warten wir, bis er wieder zurückkommt. Gut, dann. Decken halt nicht. Bin ich vielleicht zu greedy? Bin ich zu greedy? Ich weiß nicht. Hey Mann, mach jetzt keinen Scheiß. Halt dein Maul. Was ist mit dem? Das ist auch wieder Werfer. Weiß ich nicht, jetzt haben wir einen Stecker gefunden. Ziegelstein am Boden. Bei ihm haben wir nicht. Oh ja, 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 er hat was gedroppt. Nicht übersehen. Dass wir zumindest die Leichen anschauen, ob die was droppen. Wenn wir sonst schon nicht gescheit schauen. Komm, wir luren. Kann man Gegner anlocken? Kann man Gegner anlocken? Das probieren wir jetzt einfach mal, wie weit das die hören. Hören die was? Hast du das gehört? Ja, was war denn das? Weißt du, hören das beide, oder was? Die hört ja das bis da hinten. Oder? Hey, wo bist du? Alter, die merken sich da, wenn ihr Spezi weg ist, oder was? Okay, okay, okay. Kommt jetzt der andere, oder was? Wo ist er? Jetzt kann man da irgendwie durch. Holzprügel. Was soll mit dem Holzprügel? Wo ist der andere? Okay. Er fragt sich zwar, wo bist du, aber kann man ihm eigentlich einen Ziegelstein auf den Kopf schmeißen? Sonst noch jemand? Nicht? Schmeißen wir ihm mal einen gekonnten Ziegelstein auf den Kopf. Wie war denn das? Oh, da ist noch einer. Probieren wir's einmal. Heilige Scheiße! Oh shit. Oh shit, jetzt müssen wir wieder unsern Move machen. Jetzt müssen wir wieder unsern Move machen. Oh, der geht draußen rundum, die Drecksau. Scheiße! Das war's. Schade. Dann. Schade. Aber bis dahin haben s droppt. Schade. Schau dir das an, wie schlau die Gegner sind. Er geht net einfach da gnadenlos ans Eck, sondern er geht echt ein paar Meter auf die Seiten und macht so, die Drecksau. Ja, dann muss ich ihm in den Kopf schießen. Das hat net geholfen. Den ersten, den zweiten haben wir leider net getroffen. Alter, da drin. Alter, wie krass realistisch ist denn das Blut, bitte? Bist du behindert? Alter, gib dir die Blutlocker, da spiegelt sich sogar das Zeig drin! What? Alles klar. Das Büro. Da liegt was! Robert ist bestimmt da drin. Ja, brauchen wir net. Holen wir ihn. Steckt da keinen, der sich heilen hätt müssen? Wahrscheinlich haben wir wieder 3 Pfund Munition übersehen. Brauchen wir sowieso. Da liegt der Hammer. Kann man den Hammer nehmen? Hammer hätt ich gern gesehen. Das liegt an Raytracing. RTX on. Ich hab's zumindest nicht ausgeschaltet. Ich hab aber auch keine Einstellung dafür gefunden, muss ich ganz ehrlich sagen. So, ist jetzt da irgendeiner von euch Klappspaten herin? Was mich noch ein bissel irritiert, ist das ohne Zoomen beim Beeilen wir uns. beim Pistolen ausziehen. Das ist noch ein bissel, ja, ist einfach ungewohnt. Jetzt bin ich aber gespannt. Zurück, zurück, verdammt! Ja, Wir wollen nur Robert! Reden, Robert. Es gibt verdammt noch mal nichts zu reden! Nimm die Knarre runter! Haut endlich ab! War eine gute Idee, Robert. Jetzt müssen wir laufen, oder was? Robert! Hey, Robert! Joel, hier lang! Robert! Robert! Robert, jetzt warte doch mal! Wahrscheinlich übersehe ich wieder 3 Pfund. Wir haben ihn gleich. Bin ich jetzt gelaufen? Oh. Ich weiß doch auch nicht. Robert! Robert! Oh, oh. Da stehen ja wahrscheinlich gleich acht Leute. Ciao, Robert. Hallo, Robert. Tess. Joel. Ihr nehmt's mir nicht übel, oder? Warum auch? Ah, kaum, wir haben ja alle deine Leute umgebracht und jetzt. Scheiße, verdammt! Ob der Robert Kniescheiben hat? Vermisst? Hört zu. Was immer ihr gehört habt, das stimmt nicht, okay? Ich will damit nur sagen. Die Waffen. Willst du uns sagen, wo sie sind? Ja, klar, aber es ist kompliziert. Okay? Hört zu, lasst mich einfach ausreden, okay? Joel versteht aber auch keinen Spaß, hä? Stopp, stopp, stopp! Hör auf zu jammern. Was wolltest du sagen? Ich hab sie verkauft. Wie bitte? Ich hatte keine Wahl, ich hatte Schulden bei jemandem. Und zwar bei uns. Ich würde sagen, du hast dich verzockt. Ich brauche einfach nur mehr Zeit. Gib mir eine Woche. Das hätte ich vielleicht, wenn du nicht versucht hättest, mich umzubringen. Komm schon, so war das doch gar nicht. Wer hat die Waffen? Ich kann nicht. Gebt mir ein paar Tage und. Ah! Ah, verdammt! Wer hat unsere Waffen? Ah, so was hasse ich. Bei einem Arm rückwärts brechen, Alter. Aber Fireflies. Was ist denn mit dem Joel, Alter? Sind bei den Fireflies. Was? Hör zu. Sie sind alle so gut wie tot. Wir können doch einfach hingehen und sie zusammen erledigen, hä? Hä? Wir holen die Waffen. Und, was meint ihr? Bestimmt, bestimmt, Robert. Kommt schon. Scheiß auf die Fireflies. Schnappen wir sie uns. Das ist 'ne Scheißidee. Zwei Kugeln gleich. Tess versteht auch keinen Spaß. Da versteht gar keiner Spaß. Okay. Wir holen uns unsere Ware zurück. Wie? Keine Ahnung. Wir erklären es ihnen. Na dann, suchen wir die Fireflies. Da müsst ihr nicht lange suchen. Oh! Bitte sehr. Das ist doch die vom Wanted-Ding, oder? Ein Firefly. Was wollt ihr hier? Geschäfte. Das sieht schlimm aus. Wo ist Robert? I proudly present to you Robert, ohne Kniescheibe und Ellbogen. Und zwei mehrere Löcher im Kopf. Ich wollte ihn lebend. Die Waffen, die er euch gegeben hat, das waren leider nicht seine. Ich will sie zurück. So läuft das nicht, Tess. Und ob es so läuft. Ich hab sie bezahlt. Du willst sie zurück? Dann musst du sie dir verdienen. Wie viele Karten willst du dafür haben? Lebensmittelkarten sind mir egal. Ich muss etwas aus der Stadt schmuggeln. Ihr macht das? Und ihr bekommt die Waffen und mehr. Hast du sie denn überhaupt? Es heißt, das Militär hätte euch fast ausgelöscht. Ja, das stimmt. Ich zeig euch die Waffen. Ich muss hier weg. Was sagt ihr? Ich will die Waffen sehen. Folgt mir. Okay, gehn mer. Wir müssen hier weg. Sofort. Haben wir uns jetzt so indirekt einer Firefly angeschlossen? Ihr wollt den Deal? Dann los. Wahrscheinlich der Chefin selber, oder was? Wie tu ich denn eigentlich die Holzlatten außer? Ich weiß einen Ausweg. Ah, so. Ah, Messer werden mir auch rechts unten angezeigt. Das heißt, ein Messer ist weg, wenn ich einen abstich damit. Seh ich das richtig? Gut, die können wir uns auch sparen dabei. Wenn wir halbwegs, hoppala, das wollte ich nicht. Das wollte ich natürlich nicht. Gehn mer, gehn mer, gehn mer. Das ist ein Zaunlatten, das ist richtig. Gut, die Zaunlatten, aber sie brennt noch nicht. Zaunlatten ist nur effektiv, wenn's brennt. Jetzt ist mir, glaub ich, grad gedämmert, was wir aus der Stadt schmuggeln sollen. Ja, die Grafik. Ach du Scheiße. Fuck. Deine Leute? Der Rest von ihnen. Was glaubst du, warum ich euch fragen muss? Hier lang. Warum jetzt? Ich seh schon wieder. Wir waren ruhig. Nein, doch nicht. Wir wollten die Stadt verlassen, aber Ich kann aber nicht recht viel schmatzen. Ich hoff, das ist kein Problem für euch, weil die reden so viel da. Sie haben's wohl geschafft. Warte, was haben wir jetzt? Okay. Was ist da? Zeug! Crafting Stuff. Verwende gesammelte Teile, um deine Waffen an einer Werkbank zu verbessern. Easy, oder? So, Werkbank, wo? Joel, hilf mir doch mal. Ich bin der Joel. So viel hab ich mir grad noch merken können. Wo ist da jetzt eine Werkbank herin dann gleich, wo ich das einmal testen kann, oder kommt das noch? Weiß ich nicht. Werden wir sehen. Werden wir sehen. Gib ihm. Hey, hältst du das noch durch? Es geht. Du schaust nicht gut aus, gute Frau. Du hast ein riesendrum Loch im Wanst. Ein Loch im Wanst. Ja, gehn mer. Aber zwack. Da die Besen. Und da schon wieder Bese. Moment. Schon wieder Bese. Soldaten. Da geht's raus. Müssen wir jetzt unsere eigenen Leute umbringen, oder wie verstehen das? Schönen Aussichten. Es ist zwar nicht deine Art, aber wir könnten um sie herumschleichen. Mal sehen, wie's läuft. Ich bin bis jetzt nur umeinander geschlichen, hallo? Bin mir nämlich nicht sicher, ob das Gunplay so super geil ist. Wir müssen zu dieser Tür. Welche Tür? Jetzt, ich seh bloß eine, da brauch ich nicht mit X draufzoomen. Was ist mit euch? Wie viele Soldatentypen sind jetzt da? Einer oder was? Hä? Wie gehn wir jetzt da um? Warum? Lass mich da mal viere lorren. Außen rundum seh ich richtig. Die Treppe hoch. Also nicht irgendwie umeinander schleichen, hab ich das Gefühl, man darf bloß nicht sprinten. Die dort lustig Treppen steigen, muss ich. Ah ja. Ihr solltet uns heute keinen Ärger machen. Oh, da ist ein Ziegelstein. Ihr solltet uns heute keinen Ärger machen. Leck mich am Arsch! Bewegt sich der oder bewegt er sich nicht? Oh. Ja, geil. Sie hat sich jetzt den Typen da hinten gepackt. Okay, hast du was fallen lassen? Oh, der Braver hat da was fallen lassen. Der geht's doch. Jetzt. Und tschüss. Was ist denn jetzt? Wer hat denn jetzt da geschossen? Okay, vorsichtig. Zeug. Ja, da haben wir einen. Es sind so viele heute. Wirklich viele heute. Und? Es hilft dir nicht, mich zu töten. Des werren mer dann schun sehn. Und tschüss. Gut. Des die Frau, die han do zu zweit. Der do vorn widder zurückgeht. Do vorn noch umeinander. Wenn der vorn widder zurückgeht, gehn, jawohl. Ah, ganz schön. Gleich hier! Alter! Ich müsst mich mol heilen. Mei, oh mei, oh mei, ich hab schun widder en beinand wie en Hurensohn. Oder durchschießen? Nö. Jetzt halt. Arschlöcher. Ja, ich bin mir mit dem Deckungssystem bin ich noch net ganz warm, sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's is. Und ich bin jetzt nicht gesprintet, ich bin jetzt einfach nur aufrecht gange. Müssen mer uns heilen. Heili, heili. Sehr schön. So. Ja, gut. Mit dem Deckungssystem bin ich noch net ganz pari. Sag ich dir, wie's is, wann ich do Zeit zum Zielen und zum Schießen hab, weil sobald ich do außerschau, krieg ich e Kugel ab. Von irgendwo. Es hat schun geheißen, ich muss mich do seitlich anschleichen und so Geschichten. Jetzt sind wir gleich da. Aber ja, fühl ich nicht. Weiß ich nicht, wie ich anders sagen soll. Fühl ich noch nicht. Aber gut, werren mer schun noch kriegen. Was is des für e rotes Poinkerl do? Was is des? Do is einfach e rotes Poinkerl. Naja. Und vielleicht e bissel mehr Geduld an den Tag legen. Schrank davor geschoben? Jawohl. Wir sind auf dem Weg zur Ware. Wohin gehen wir, Marlene? Hey, aber ausnahmsweise mal nicht vergessen, was unsere Aufgabe ist. Hier lang. Ist nicht mehr weit. Es is einfach immer noch, sag dir, was es is, ich komm mit dieser Sensitivity nicht klar, das is so schnell. So schnell. Und ich tät mir so sehr en kleinen minimal weißen Punkt wünschen, damit ich vorher schon mal e bissel zielen kann. Versteht's, was ich mein? Dass da schon mal, ja, das is Welten besser. Welten besser. Welten besser. Geht's dir gut? Ich bin ganz schön fertig, aber es geht schon. Den gibt's, kannst du einstellen. Den werren mer jetzt schnell aussuchen. Wo is der? Haptik, adaptive Trigger, weiß ich nicht, was das ist, Bogenwiderstand, bla bla bla, Menü, Vibrationen, interessiert keine Sau. Weiß jemand, wo das drin is? Anzeige hat wahrscheinlich. Waffenkreuz haben wir, Platzanforderungen haben wir, Fadenkreuze, Standard, einfach. Au, nehmen wir einfach, das is mir auch lieber als dieser scheiß Kreis. Schadensanzeigen, Wahrnehmungsanzeigen, haben wir nicht, Treffermarkierungen, Bogenwurf, Gesundheit und Waffe, ein Ultrabyte, Pillarbox, was auch immer das ist, keine Ahnung, Tutorial, Spieletipps, Fundmitteilungen. Zeigt eine HUD-Mitteilung an, wenn du Munition, Fertigungsteile oder andere, ja, das ist in Ordnung, damit wir kurz mal sehen, was ist. Fundaufforderungen, das ist auch in Ordnung, System. Freilich mol ich auf meinem Monitor mit dem weißen Edding ihr Zipfel. Mein Monitor hätt sogar eine Einstellung, wo ich mir so ein kleines Fadenkreuz anzeigen lassen kann, dauerhaft, will ich aber nicht. FPS, Prozessor, das interessiert mich auch, ist ein Scheiß da, Leistungs-HUD, Größe, farbige Aktionstasten, ne? Eventuell barrierefrei Menü, meinst? Nein, da seh ich's jetzt nicht drin, muss ich. Schauen wir mal, Barrierefreiheit, alternative Steuervergrößerung, visuelle Spielübelkeit, Sparen. Nein, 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 das ist nicht. Naja, ich schau vielleicht offstream einmal, das halt ma jetzt schon noch aus dabei so. Ah, und der Punkt, der ist mir auch lieber als alles andere. Passt schon. Wir sind jetzt auch gleich da. Was ist Spielübelkeit? Motion Sickness. Die Sperrstunde tritt jetzt in Kraft. Wer ohne entsprechenden Passierschein aufgegriffen wird, wird verhaftet und verurteilt. Was sollen wir schmuggeln? Ich zeig's euch. Ja, ich hab da so e Vermutung. Speichern, wenn ma schon dabei san. Das is vielleicht aa emol e gute Idee, ja. Neue Spieldaten. Mache ma neue Spieldaten. Muss passen. Dann looten ma. Joel, hilf mir mal eben. Oh. Vorsichtig. Steh auf. Lass die Scheißfinger von ihr! Hey, hey, hey. Hör auf damit! Müsst ihr jetzt schon Kinder rekrutieren? Jetzt san ma da, wo ma hin wollten. Fireflies. Oh Mist. Was ist passiert? Keine Sorge, das wird wieder. Sie helfen uns. Aber ich kann nicht mitkommen. Aber dann bleib ich. Ellie, das ist unsere einzige Chance. Ey, wir schmuggeln sie? Eine Truppe Fireflies wird sich mit euch am Rathaus treffen. Dachte ich mir. Das ist verdammt weit weg. Ihr werdet das schaffen. Ihr bringt sie hin, kommt zurück und kriegt die Waffen. Doppelt so viele, wie Robert hat. Wo du's grad sagst, wo sind sie? In unserem Lager. Wir werden nichts schmuggeln, bis ich sie gesehen hab. Du kommst mit mir mit. Du kannst die Waffen prüfen. Und ich werde mich versorgen lassen. Aber sie wird nicht mit uns in diesen Teil der Stadt kommen. Ich will, dass Joel auf sie aufpasst. Oh, ich glaub, das ist keine gute Idee. Bullshit, ich bleib bei ihm. Woher kennst du sie? Ich kannte seinen Bruder Tommy. Er sagte, wenn ich in Not bin, kann ich mich auf ihn verlassen. Vor oder nach seinem Abgang aus deiner Kampftruppe? Von dir ist er auch weg. Er war ein guter Mann. Hör zu, bring sie einfach zum Nordtunnel und warte dort auf mich. Das darf doch nicht wahr sein. Sie ist bloß Ware, Joel. Keine Diskussion. Alles wird okay. Jetzt geh mit ihm. Mir hat's eh schon gewundert, dass Halt dich ran. dass Und du? Komm her. sie net überhaupt eine Form von o da is, so. Gehen wir. Jetzt müssen wir sie aus der Bude ausschmuggeln, oder was? Und damit beginnt die Story. Versteh ich das richtig? Wahrscheinlich schon. Here we go. Ich hab gar keinen Bock mit, gell? Was ist denn mit dir? Was genau müssen wir jetzt eigentlich tun? Oh. Kommst du? Ich hab Schüsse gehört, aber was war los? Bist du jetzt schon Cuteness Overload, Kind? So. Das wird uns auch passieren, wenn wir auf der Straße bleiben. Du bist der Boss. Irgendjemand fragt schon die ganze Zeit, ob man durch Blutlocker durchlaufen kann und es macht Blutspuren. Nein, macht's nicht. Aber es macht lustige Geräusche. So, die Frage ist jetzt halt, wir müssen jetzt, was, ich hab jetzt nicht ganz, das ist ein bisschen schnell gegangen. Guck dich mal. Die Unterstützung der Fireflies wird mit dem Tode bestraft. Ja, super Geschichte. Sind jetzt die da hinten? Ich check nicht ganz, was wir tun müssen. Escort-Mission, ja, aber wohin? Dem gelben Kabel, im Zweifelsfall dem gelben Kabel nach. Tatsächlich. Hier runter. Oh, Sporen. Hä? Sind das Sporen? Also am Fliegen. Psst. Oh, da sind ein paar Sporen am Boden, hä? Oder ist es bloß Letten? Los, mach hin. Ja doch. Los, mach hin. Ist jetzt kaputt. Da ducken wir uns natürlich, wir sind ja keine Idioten. Da rein. Komm, gehen wir. Komm, gehen wir. Bin gespannt, wie viele Leute ich wieder umbringen muss vor dem kleinen Dirndl. Also auf alle Fälle nix. Wo gehen wir hin? Da hoch. Da kommen wir zum Nordtunnel. Was da auf? Wie sollen wir da hochkommen? Ja, gute Frage, Kiddo. Hab nur kurz Geduld. Ich find's schon lustig, wie sie auf die Seiten springt. So, da werden wir wieder irgendwas holen müssen wahrscheinlich, oder? Ah, ist ja klar. Muss alles wieder ich machen, weil das Dirndl wieder nix kann. So, so. Hilfst du mir vielleicht einmal? Ich weiß es auch nicht. Für was bist denn du dabei? Warum müssen wir das Kind überhaupt, warum müssen wir sie eigentlich aus dem Ding rausschmuggeln? Die größte Frage aller Fragen. So, auslassen. Auslassen. Super. Ja. Easy. Was is mit der Kleinen? Kummst du da selber auf? Das glaub ich dir net. Okay, not bad. Okay, not bad. Sin ma schon da? Schon da. Gut, gehn ma. Der Tunnel. Schmuggelt ihr Sachen durch? Ja. Drücke beim Zielen Tab, um über die andere Schulter zu... Was? Manchmal. Auch schon mal ein Kind geschmuggelt? Ja, kann man vielleicht auch mal, aber. Nein, bisher nicht. Stell net so viel Fragen, Kind. Was läuft da eigentlich mit dir und Marlene? Was ist da los? Ich weiß nicht. Sie ist eine Freundin, schätze ich. Eine Freundin, ne? Du bist also befreundet mit der Anführerin der Fireflies. Wie alt bist du? 12? Sie kannte meine Mutter. Und sie kümmert sich um mich. Und ich bin 14. Auch wenn das absolut nicht wichtig ist. Wo sind deine Eltern? Du bist ziemlich lästig, hab ich das Gefühl, gell? Wer hat überhaupt noch Eltern? Sie sind tot, schon sehr lange. Waisenkind? Und anstatt zur Schule zu gehen, haust du lieber ab und gehst zu den Fireflies. War es so? Hey, ich darf dir nicht sagen, warum du mich schmuggelst, wenn du darauf hinaus willst. Weißt du, was toll an meinem Job ist? Ich muss gar nichts wissen. Um ehrlich zu sein, interessiert's mich einen Scheiß, was du vorhast. Na toll. Gut. Okay. Sie is lästig, er is lästig, alle sin lästig, best game ever. Was jetzt da, kann ma da mal ein bissel schneller laufen, hä? Kann ma da jetzt endlich richtig? Hier ist es. The Lastig of Us. Ich hab gar keinen Bock. Was is mit dir? Will denn jetzt schlafen eine Runde oder was? Was soll das denn werden? Zeit totschlagen. Oh, und was soll ich jetzt machen? Ich bin sicher, dir fällt irgendwas ein. Er hat einfach gar keinen Bock. Ah, sie ist ein Teenager, wenn man die Deine Uhr ist kaputt. Oh. So schnell trifft's wieder ins Herz allein. Du redest, wenn du schläfst. Ich hasse Albträume. Ja, ich auch. Wer ist Sarah? Wahrscheinlich. Oder? Weißt du, so nah war ich noch nie dran. An der Grenze. Und wie dunkel es ist. Draußen kann's nicht schlimmer sein. Oder? Was zum Teufel wollen die Fireflies von dir? Hey, hat etwas gedauert. Überall verdammte Soldaten. Wie geht's Marlene? Sie schafft es. Ich hab die Ware gesehen. Es ist viel. Wollen wir? Ja. Dann los. Es is echt, was auch echt cool gemacht is, der Übergang zwischen die Zwischensequenzen und dem Gameplay wieder und die Umgebungen und so weiter, dass das einfach alles nahtlos funktioniert. Ich mein, das is heit vielleicht schon Standard in einem Triple-A-Game, aber man überlege, das Spiel ist 10 Jahre alt. Findest du es nicht komisch, dass sie uns die Arbeit überlassen? Marlene wollte es selbst machen. Wir waren nicht erste Wahl. Sicher nicht mal die zweite. Sie hat viele Leute verloren. Da blieb ihr nichts übrig. Ja, hoffentlich lebt noch einer, der uns bezahlt. Da wird schon jemand sein. Lol, es ist einfach 9:45. Was? Was wird? Okay, egal, wir spielen mal weiter, ist mir wurscht jetzt. Ruhe is. Oh, mein Licht noch. Ich hab nicht auf die Uhr geschaut, drauf geschissen. Alles klärchen. So, Kiddo, kommst du? Du bist dünn genug, da musst du nicht durchzwicken. Jetzt sie sich auch. Muss ich jetzt drücken oder kann einer von euch Idioten drücken? Was ist jetzt da? Hallo? Hallo? Hä? Was ist jetzt da? Hä? So, Start, Stopp. Mädel, du stehst davor, was soll ich machen? Muss ich am Generator irgendwas machen? Ah, tatsächlich. Tatsache! Komisches Minispiel, aber ich glaub, ich hab's verstanden. 14. Bin ich schon start, hör schon wieder auf zum Beschweren. Wer wartet am Treffpunkt auf uns? Sie meinte, da wären Fireflies, die aus einer anderen Stadt sind. Ich versteh kein Wort, Alter. Das Mädchen muss wichtig sein. Was ist mit dir? Ist dein Vater ein hohes Tier oder so? So was in der Art. Ich glaub, das Ding hat ein bissel. Lass ma jetzt einmal schnell schauen. Audio. Kann man da nicht irgendwie automatisch Kopfhörer, automatisch 3D-Audio-Effekte? Was is ma da jetzt dern? Ich glaub, das Problem is, dass ma mir die Stimmen nicht gscheit hören. Wegen dem 3D-Scheiß. Schaust in eine bestimmte Richtung, wird die Stimme hinter mir extrem leise. Wir machen jetzt auf Stereo. Ihr hört sowieso auch nicht mehr wie Stereo. Hilft eh nicht. Wird dann schon gangen zum Gegner orten und so eine Geschichten. Wenn nicht, müssen wir wieder zurück umstellen. Wenn alles läuft wie geplant, liefern wir dich in ein paar Stunden ab. Ellie, wenn wir hier raus sind, musst du uns folgen und dicht bei uns bleiben. Oder? Ja. Besser, oder? Sollte man vielleicht am Anfang schon mal da sein. Ja, gut, gehen wir. Oh, Sporen. Ich seh Sporen. Ja, da nicht. Herr Alpmali, 3D kann bei dir nicht ankommen, weil OBS bei mir alles auf Stereo beziehungsweise Mono runterregelt. Sieh oben nach, ob die Luft rein ist. Ist technisch nicht möglich. Du hast keinen 3D-Sound bei mir. Wartet mal, da vorne ist eine Patrouille. Ja, ist immer noch leise im Vergleich zum Umgebungssound. Okay, wir können, kommt hoch. Komm, Kleine. Stereo kommt schon. Das kommt schon, aber der 3D-Sound nicht. Also kein 7:1 Kanal, irgendwas. Ich möchte übrigens einmal darauf hinweisen, wie extrem krass diese Sprachausgabe ist. Auch nicht nur auf 50, das ist die Menüsprachausgabe. Leute. Ja, oh, schau dir die Grafik an. Fix, Mann. Ach du Scheiße. Ich bin tatsächlich draußen. Ja, aber man hört's besser, wenn sie hinter mir ist. Ach du Scheiße, ich bin tatsächlich draußen. Schau dir mal den verfickten Regen von. Ja. Krass. Ja, haben sie sich schon Mühe gegeben mit dem Remaster. Ja. Alter! Bloß keine Dummheiten. Ja, okay, chill die Kniescheibe, Mann! Da hab ich jetzt eiskalt nicht mit damit gerechnet. Kruzifix nochmal. Du scannst sie, ich melde. Okay. Die Hände auf den Kopf. Hier ist Ramirez auf Sektor 12. Erbitte Abholung von drei Flüchtigen. Verstanden. Sieh es doch mal so. Das hier könnte sich richtig lohnen. Sei still. Gibt genug von diesem Scheiß. Wie lange dauert's? Ein paar Minuten. Was ist das? Scheiße. Ich dachte, wir würden sie irgendwie aufhalten. Oh, Scheiße. Hier. Okay, der ist. Oh mein Gott. Ah. Hat Marlene uns verarscht? Warum schmuggeln wir ein infiziertes Mädchen? Ah. Ich bin nicht infiziert. Nein? Und das hier lügt? Ich kann's erklären. Dann erklär es lieber schnell. Seht mal her! Mir egal, wie es passiert ist. Es ist 3 Wochen alt. Nein, man verwandelt sich in 2 Tagen. Hör auf, uns anzulügen. Es ist 3 Wochen her. Ich schwör's. Sie ist immun und darum. Ja, ja, verstehe schon. Was hätte sie denn davon? Ich glaube es nicht. Scheiße. Oh. Tess, lauf! Lauf! Los! Los, komm! Oh Gott, oh Gott, ich ahne Fürchterliches. Sie ist also der Affe aus Outbreak, verstanden? Spring ich so, I am this old. Okay, wir müssen uns ducken und verstecken. Hab schon verstanden, ich hab schon verstanden, ich hab schon verstanden, ich hab schon verstanden. Okay. Verpissen. Verpissung einleiten, ey. Oh mein Gott. Na, oh Gott, Flakscheinwerfer. Oh Gott, Flakscheinwerfer. Was tun wir da jetzt? Auf mein Signal laufen wir. Auf mein Signal laufen wir. Laufen. Signal, laufen. Lauf! Und wo lauft man hin? Okay, verstehe. Okay. Oh, schießen, schießen, schießen. Bleib von dem Licht weg. Bleib von dem Licht weg, so schlau war ich auch schon. Was, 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 Alter, die gibt da Vollgas. Was denn? Ellie, wir müssen noch mal laufen. Bereit? Klar. Okay, okay. Überall. Okay, die haben ein großes Maschinengewehr, da legen wir uns lieber nicht damit an. Wieso kann sie in der Hocke sprinten und ich kann's nicht? So. Damit ihr was seht. Mal schon wieder raus. Das ist schon gut gemacht bis jetzt, leck mich am Sack. Ich sehe sie. Sie müssen durchgekommen sein. Checkt die Gräben. Sechs, sechs. Tess, du gehst vor, du regelst es. Ich kann da unten nichts sehen. Sind Sie wirklich hier lang gegangen? Warte mal. Das ist unser Auftrag, also weiter so. Oh, ich hör nix. Unten bleiben, sonst sehen sie dich. Na los, Kleine. Bleib bei Joel. Die Klar bleibt bei mir. Was, wo gehen wir hin? Ich kapier's nicht. Mann, nee. Okay, die haben da oben. Gehen wir nicht vorbei, müssen wir hinten rundum, sehe ich das richtig? Gehen wir hinten rundum? Ist da jemand? Weiß doch auch nicht. Kommt die Klar jetzt, oder was ist denn der Play? Ich kenn mich nicht aus! Er ist wo? Wo? Was? Sie! Ja, aber Alter, ich seh doch da auch keinen da oben! Los, in Schach halten! Machen wir mal so. Das wird vorbei sein, nehme ich an, oder? Ich kann nicht mehr schießen, das kannst du vergessen. Verdammte Scheiße, Mann. Okay, that escalated quickly. Plus eins. Nicht sehen lassen. Hab schon verstanden. Obwohl, er soll nie wissen, wo die Typen daherkommen. Bleib zurück. Du brauchst ja nicht das. Ich kann da unten nichts sehen. Sind Sie wirklich hier lang gegangen? Das ist unser Auftrag, also weiter so. Jetzt mal da her. Unten bleiben, sonst sehen sie dich. Na los, Kleine. Bleib bei Joel. Wo hat denn die jetzt hin? Da über mir, okay. Ja, jetzt pass mir auf. Wie soll ich jetzt da bitte schön vorbeikommen? Das erklärst mir jetzt. Geht der mal wieder irgendwo weg, oder? Siehst du irgendwas? Alles klar hier. Wie ist da vorn? So weit, so gut. Schnappt sie! Unten im Graben! Er darf nicht entkommen! Ich sehe nichts. Du hast nicht Kontakt? Negativ. Ausschwärmen! Ich weiß nicht, auf was die schießen, aber ich verstehe. Kann welche hören. Das ist ganz bestimmt die Rache dieser scheiß Fireflies. Okay, ich muss mich grad hart konzentrieren. Ich komm grad gar nicht klar, was da grad passiert ist und wie wir da vorbeikommen sind, aber wird schon passen. Da funktioniert auf alle Fälle Hören nicht. Ja gut, ist ja irgendwo klar, wenn's. Oh, du Scheiße. Scheiß drauf, die Klicker erwischen sie. Oh, wo ist der Klicker? Alter, die Muse ja schon wieder. Hier können wir durch. Looten und bluten. Panzertape. Wichtigste in der Apokalypse, Panzertape, Kinder. Ist sonst irgendwas? Okay, okay. Haben wir jetzt, glaub ich, wieder mal mehr Dusel als Verstand gehabt. Okay, komm. Komm, Ellie. Geht hier durch. Okay. Los, eine, auffihalten. Brave Tess. Die Tess ist a Gute. Tess ist a Gute, kannst du sagen, was du möchtest. Oh Gott, was kommt denn jetzt? Da steht ein Panzer, Alter. Zum Thema Panzer hab ich übrigens nach dem Stream noch en kurzen Spoiler. Ich dät auf alle Fälle mal aus Versehen da bleiben. So viele hier draußen. Aber gute Nachricht für euch. Wie sollen wir da vorbeikommen? Sie sehen uns noch nicht. Gehen wir außen rum. Wie sieht's aus? Ja, gehen wir außen. Was? Haben wir was? Viele, Tess. Loot? Super, kein Loot. Shit. Was tun wir? Was tun wir jetzt mit denen? Oh Mist. Sie sind hier bei uns. Da sind mehr Lichter. Mist! Können wir die ausschalten, die Typen? Ich weiß nicht, wie viel das sind. Scheiße! Scheiße! Tim, leg dich hin. Schneller! Oh, der Typ oben ist auch unangenehm. Auch immer wenn so der Sound kommt, dann werd ich gesehen wahrscheinlich, wenn ich mich da zu... Scheiße, das war jetzt dumm. Scheiße. Im Gebäude! Super, Cowboy. Ah, ganz dumm. Ganz dumm. Ganz dumm. Gib mir Deckung, ich gehe ran. Krieg absolut gar nix. Helm runter. Tess, schieß! Wackelt ein wenig grässlich. Gib mir Deckung, ich gehe ran! Ich hab nur noch drei Schuss, verdammt. Nicht verlieren! Hier ist er! Ich wollt mal was probieren. Ah, es ist sowieso mit Zeit, wenn dass man da mit draufhaut. Da haben wir jetzt da nur so einen Klappspaten heraus, oder was? Ich seh keinen mehr. Ja, das mit dem Typen da, jetzt, da waren wir wieder zu greedy. Birger, da waren wir wieder zu greedy. Oh, da ist ja noch einer. Scheiße. Scheiße, scheiße, scheiße. Munitionscheck, ob was, ja, jetzt haben wir halt nur noch zwei Schuss, Mann! Unser Zaunlatten hat auch bloß vier Schläg. Da hat keiner was droppt! Ja, gut. Ja, müssen wir sparsam sein, Kinder. Müssen wir sparsam sein, vor allem wenn jetzt nochmal so ein Abschnitt kommt. Unangenehm. Ah, ist das. Es ist schon, schau dir die Umgebungsgrafik an. Möchtest du mich völlig verarschen? Tess, hast du eine Ahnung, wo lang? Es wirkt so anders. Wo gehen wir überhaupt hin? Warte mal. Mal sehen, wo es hinführt. Ich hab keine Ahnung, wo wir überhaupt hingehen. Intense Shit. Das trifft's auf den Punkt, ja. Wir haben noch nicht recht lang ingame und es ist schon wieder so intens, dass ich zu Resident Evil fast sagen muss. Bleib hier. Was ist denn jetzt? Regnet's hier nicht. Das ist ein J. Wie sieht's aus? Und das jetzt? Ach, ist das so eine Kurbi-Taschenlampe, wo man dann wieder aufkurbeln muss? Ja, gut. Akzeptabel. Hat man da mal irgendwie Munition oder irgendwas? Hier müssen wir durchpassen. Mehr looten? Ja, ich tät gern mehr looten, aber ich find halt nix. Noch mehr Soldaten. Noch mehr Soldaten. An die Wand. Abbrechen und Sektor 11 Bericht erstatten. Was, an die Wand? Ich glaub, sie sehen uns nicht. Verstanden. Zu den Fahrzeugen. Schaut schon verfickt gut aus, als wie's Wasser da oben rinnt und so. Leck mich am Arsch. Bleib im Dunkeln. Ja, was ist denn da dunkel? Und was ist nicht dunkel? Keine Ahnung. Einen falschen Schritt aussehen. Also ja, ich kann wie bei Resident Evil 4, ich kann instant nachvollziehen, warum das Spiel: Drücke T, um deine Taschenlampe ein- oder auszuschalten. warum das Spiel die Bewertungen hat, wahrscheinlich das hat. Wenn das das Level halten kann, bis zum Ende des Spiels. Ja, krass, Alter. So, jetzt haben wir aber da einen anderen alternativen Weg gehabt. Vorausgesetzt, das ist nicht da. Feuerwehr to voll, voll, Donations sind nicht kaputt, aber merci dir, sind auch wieder da und hier ist auch am Tess, und Bier ist auch am Start. Das ist wichtig. Merci dir. Ich glaube, wir kommen hier durch. Bleib dicht dran, Ellie. Ist das der richtige Weg, hä? Da müssen wir nochmal schnell zurück ausgehen. Vielleicht finden wir da irgendwas. Ja, vielleicht gibt's immer so abgespaltene Wege, da liegt halt einfach gern Loot umeinander in anderen Spiele zumindest. Schauen wir mal da so. Ja, zum Beispiel das Graffe da. Oh, bis da in Griff, schau hin. Ist es sicher? Nein. Bis da in Schlitten. Und was weiß ich. Wir verschnaufen jetzt ganz kurz. Sag ich doch, aber ein Packerl Mun kann schon auch irgendwo liegen. Gut, da ist lauter Müll, warum sollte da jemand Mun liegen lassen? Na klar, Boss. Ah, halt, stopp, kann man das Zeug da? Ah, muss mir jemand sagen, dass man diese Spinte aufmachen kann. Da kann man natürlich was finden. Ja, da schau hin. Wenigstens drei Schuss. Wenigstens das. Da haben wir noch so einen Spind. Jetzt haben wir's verstanden. Da ist nix drin, oder? Ist oben was drin? Nö. Kann man das aufmachen? Nö. Sehr schön. Ja, nice to know. Merken wir uns gleich einmal. Spinte. Da in die Spinte vielleicht. Nö. Das wird alles gewesen sein. Ich bin jetzt einmal noch, was ich auf alle Fälle heut noch sehen will, ist, ich hoff, dass da nicht mehr jetzt 100.000 Jahre lang hin ist. Ich hätt gern so eine Werkstatt, wie man seine Waffen aufpolieren kann. Das tät mich noch interessieren. Wird nur besser, viel besser versprochen. Das erhoffe ich mir auch davon. Dass das permanent aufbaut, anstatt gleich bleibt, natürlich. Oh, warte, warte. Okay, gehen wir links, gehen wir links, gehen wir links. Mach die Taschenlampe aus. Taschenlampe aus. Sie rufen uns zurück. Zurück zum Wald. Psst. Weiter. Feuerwehr voll vernommen, hast du die Serie dazu schon geschaut? Nein, nur Folge 1 gesehen. Bei der zweiten bin ich eingeschlafen dann. Und das ist auch schon wieder 2 Monate her, da weiß ich nichts mehr. Ich glaube, über den Status der ersten Folge haben wir da schon wieder heraus. Ich hab halt gewusst, was da ganz am Anfang passiert. Und das hab ich damals auch so gespielt, deswegen hab ich die erste Folge bewusst angeschaut. Alter, aber ohne Scheiß, die Anfangsszene hat mich echt gehabt, leck mich am Arsch, wenn das konstant so weitergeht, leck, ich freu mich. Angenommen, wir bringen dich zu den Fireflies. Was dann? Marlene, sie sagte, sie hätten dort eine Quarantänezone mit Ärzten, die immer noch ein Heilmittel suchen. Ja, kommt uns bekannt vor, hm, Tess? Und das, was mit mir passiert ist, der Schlüssel zu einem Impfstoff ist. Oh, Himmel. Das hat sie gesagt. Oh, bestimmt hat sie das. Hey, verdammt, Mann! Ich wollte das hier nicht! Ich auch nicht. Tess, was zur Hölle machen wir hier? Was ist, wenn's stimmt? Ich glaub's einfach. Was dann, Joel? Wir haben es so weit geschafft. Bringen wir es zu Ende. Muss ich dich dran erinnern, was da draußen ist? Ich verstehe. Ja, macht natürlich Sinn. Wenn sie die einzige Person auf dem Planeten ist, die immun ist gegen die Krankheit, dass dann natürlich eventuell ein Heilmittel daraus gezogen wird. Sind wir bei Sonnenaufgang beim Rathaus. Achtung! Hoffentlich. Ja, aber wenn das getan wird, schaut's wahrscheinlich für sie aber schlecht aus, hab ich das Gefühl. Aber gut. So, Ellie Baby, Schluss, geh weg. Gut, Musik wird schon wieder traurig. Das gefällt mir gar nicht, um ehrlich zu sein. Wo sind wir da? Gibt's da Loot? Die komischen Pflanzen da blinken so komisch. Kann man da rein? Oh, da kann man rein. Okay, kann man die looten? Kann man die looten? Was ist das? Fünf Pillen. Du hast 35 Zusätze, lassen dich neue Fähigkeiten erlernen. Drücke Tab. Oh. Das heißt, ich muss mir die Scheiße da einrendern und dann werd ich stärker, oder was? Maximale Gesundheit, Lauschmodus, Distanz, Fertigungszeit, Heiltempo, Schwanken der Waffe. 35 haben wir, Lauschmodus, Distanz. Lauschmodus, Distanz schot gar nicht, sag ich dir, wie's ist, aber maximale Gesundheit auch nicht. Darum lassen wir erst einmal alle, hoppala, wie kommt man da wieder raus? Ah, ja. Lassen wir erst mal alles so, wie es ist. Wie kommt man jetzt da wieder raus? Wahrscheinlich da drunter, oder? Ja. Ja, weiter geht's. Weiter geht's. Spiel hat mich schon, tu dich nicht runter. Hat mich schon. Mir fehlt so ein bissel der, dass ich nicht so recht weiß, was man tun muss, ganz konkret. Da ist ein schönes Tor nach irgendwo drin. Komm ich da rein? Kommt man da rein? Nö. Wo hammer da jetzt grad herkommen? Mir hammer von da oben runnergesprungen, oder? Na, Schmarre, da hammer kommen. Ah, auch wieder minimales Backtracking, aber das ist ja in Ordnung. Da sind wir hergekommen, jetzt gehen wir da uff und die zwei Mädels warten schon. Entschuldigung, ich habe mich vertan. So, es ist jetzt 22 Uhr. Für das, dass wir noch ein wenig weiterspielen, drückt jetzt jeder auf den Like-Button auf YouTube. Wer es nicht macht, ist raus. So schaut's aus. Wir spielen schon ein wenig. Und dann unterhalten wir uns auch noch ein wenig. Aber nimmer zu lang. Holy shit, hab ich Bock auf das Spiel. Ah. Es soll ja ein wenig. Was war das jetzt? Tess, hörst du das? Ja. Klang aber, als wär's weit weg. Mist. Sind wir sicher? Vorerst. Na los. Jetzt, glaub ich, machen wir dann gleich Bekanntschaft mit der 20 Jahre älteren Version von den Zombies, kann das sein? Ich mag aber nicht. Ich wart da bloß auf den richtigen Cliffhanger, Kinder. Gehen wir mit da springen oder was tun wir? Ich weiß es auch nicht. Mann, ist ganz schön tief. X ansehen. Da drüben ist das Rathaus. Ja. Das ist also das Rathaus. Da irgendwie durch. Das hier soll das Stadtzentrum sein? Wie kommen wir jetzt da runter? Jetzt ist es nur noch Brachland. Tess, du hast doch mit Sicherheit eine Idee, wie wir da runterkommen. Ja, ja, wieder außen rundum laufen, hab schon verstanden. Da schaut's aus, als tät's was geben. Da schaut's aus, als tät's was geben, wenn ich da geh. Gibt's da was? Nö. Ja, gut. Hier drüben. The Goldstone Building. Ich seh da kein Loot und nix. Da blinkt was. Blinkt da was? Ist das ein Wasser? Ist das Wasser oder blinkt da was? Keine Ahnung, was das sein soll. Gib dir die Grafik, Alter. Bist du behindert? Ein paar Ratzen. Hey, Tess! Komme. Oh, was? Oh. Jetzt da rein. Kommt man wahrscheinlich wieder irgendwie. Gar kein Stickerl Loot, gar nix. Krutzifix. Und wenn wir da jetzt in das schwarze Loch reingehen? Oder? Oh. Disgusting. Oh Gott. Das ist doch nie der richtige. Ih, der hat keinen Fuß mehr. Er wurde zerfetzt. Ja. Die Leiche ist noch frisch. Ist das schlecht? Ja, vielleicht. Trödeln wir nicht rum. I have a very bad feeling about this. Guck mal da oben. So, wir gehen jetzt erstmal auf. Was war da? Da war was. Ja, gesehen. I have a very, very bad feeling about this. Ein bisschen Loot. Was steht da? Optimization of Product. Ah ja, da hat jemand, war da irgendwas zum Drucken? Nein. Kommen wir da runter? Nein, mit Sicherheit nicht. Gehen wir Treppen auf, Mädels. Ich weiß zwar nicht, was wir tun, aber. Noch einer. Mist. Der ist auch ziemlich im Arsch. Okay. Zwei Kugeln. Was haben wir da? Achtung, lesen. Datum: Juli 2033. Einsatzleiter Waters. Operationsgebiet 2438A. 18:08 Uhr angekommen. Punkt 2438A. Negativer Kontakt bei LZ. Bewege Patrouille nach Westen Richtung Zentrum. 21. Negativer Kontakt. 22:18 Uhr. Scheiß negativer Kontakt. 23:12 Uhr. Soldat Atwater meldet Sichtkontakt, Geräuschkontakt, Cordyceps Infizierte, zweites Stadium, bei eingestürztem Bürogebäude, unterwegs für Untersuchung. 23:40 Uhr, mehrere Infiziertenkontakte, Soldaten Atwater, Sarah Coolidge vermisst. Angriff in Gebäudeinnerem aufgehalten. Erwarten Evakuierung. Ah ja. Das heißt, wir haben da einen Kontakt mit irgendwelchen Zombies. Beim Warten auf Verstärkung erwischt. Mir sind mal ganz scheiße leise. Ach du Verdammt! Clicker! Ah. Oh Mann. Die Zombies heißen offensichtlich Clicker, hab ich das richtig verstanden? So sieht jahrelange Infektion aus. Das heißt, sie sind blind? So gut wie. Sie nutzen Geräusche. Wie Fledermäuse? Genau. Wenn du ein Klicken hörst, versteck dich. So orten sie dich. Okay. Okay, zuhören. Sie sind blind. Sie agieren über Geräusche. Wichtige Information. Ganz wichtige Information. Bye, bye, voll, voll. Eine Frage, da weißt du, vor 4 Jahren, da waren wir noch im Schnitt so 30 Zuschauer im Live, der Wahnsinn. Wie die Zeit vergeht, aber du bist und bleibst der Beste, mach weiter so. Merci dir, aber es war vor 5 Jahren. So viel zu, so schnell vergeht Zeit. Okay, wir müssen in die Tür da rein. Das heißt, wir müssen noch mehr stealthen und einfach mit Ruhe spielen. Wir müssen mit Ruhe spielen, weil wer weiß, was das wieder für asoziale Motherfucker sind. Was haben wir da? Sieht so aus, als würde gleich alles einstürzen. Hab ich da schon was gehört? Muss schon denken, warum die Klicker heißen. Kopf runter. Einmal schön, schön rundum schauen. Schön rundum schauen. Langsam chillen. Scheiße, ich hab überhaupt keinen Bock mit da. Da ist garantiert Loot. Ja, natürlich ist da Loot. Jawohl, haben wir da noch irgendwas? Bissel bis da in Mondkanten umeinander liegen bei irgendeiner Leiche oder so. Bei den, nein, sagen wir, oder so Schubladen, kann man so Schubladen aufmachen? Nö. Ja, vor allem, ganz ehrlich, die Atmosphäre in dem Spiel kannst du auch jetzt schon mit dem Teppichmesser in der Mitte auseinanderschneiden. Hilf mir hier mal. Das ist vielleicht jetzt nicht so schlau, wenn wir so eine Gaudi machen, hä? Lass mich raten, nicht so eine gute. Boah, lecker! Toll! Ah. Danke. Ja, der hat ja fast gar keinen Schaden nicht gemacht. Dankeschön. Nichts passiert. Alles klar! Was war denn das für ein Fotzengesicht? Tu mich heilen. Scheiße! Oh, das war heftig. Was ist mit ihr? Scheiße, das war heftig! Und geht einfach vorbei. Okay. Also, das Schießen ist ja schlecht. Oder bäh. Okay. Also ja, mittlerweile haben wir's ja alle verstanden. Es sind im Prinzip keine Zombies. Und es ist kein Zombie-Virus oder sonst irgendwas, sondern es ist ein Pilz. Was ist das? Einmal Alkohol. Es ist ein Pilz, der die Leute befällt und narrisch macht. Und nach 20 Jahren schauen sie offensichtlich dann so aus mit einem Schwammerl am Kopf. Was? Vielen Dank. Rezept Medikit freigeschaltet, drücke zur Fertigung Tab. Medikit? Ja, das machen wir mal lieber. Okay. Medikit gebaut. Jetzt hab ich grad 11.000 Zuschauer gelesen, dabei sieh ich bloß schon wieder nix vor lauter Mied. Okay, also 11.000, wenn wir warten. War vielleicht ein bissel heftig. Nicht mit Dialekt, halte ich für unmöglich. Halte ich für unmöglich, dass du 10.000 plus Zuschauer live zusammenkriegst mit Dialekt. Auf Dauer. Als Gaming-Streamer. Machen wir, dass wir hier wegkommen. Was war das? Was war das? Was war das? Ich mag halt, oh Mann. Ich möcht gern looten. Bissel was tät ich schon gern looten. Also Schubladen? Ne. Da oben. Scheiße. Der hat's auch massiv hinter sich. Mal sehen, ob's da weitergeht. So, auf damit. Es ist aber auch mal cool gemacht, einfach, dass das Zombies sind, die blind sind. Das heißt, du musst halt absolut leise sein. Bin ich gespannt, wie das dann kriegt. Es gibt mit Sicherheit auch andere. Gut, Kleine, ich glaube, ich hab das eh grad geschrieben, oder? Hab ich das grad richtig gesehen? Was ist jetzt mit der Kleinen? Los, Ellie, auf mit dir! Hopp, hopp, hopp. Hoch mit ihm. Und jetzt hilfst mir. Okay. Ah, wie entschleunigt das ganze Spiel ist. Wie sich das Zeit lässt mit. Was ist jetzt da? Na los. Das erst hebst sie auf, dann schaust dir zu, wie die andere aufgraben, dann kommst du erst dran. Ah, einfach mal. Scheiße, Scheiße. Ah, ist das ja unangenehm. Ah, Darum die Flaschen, ich verstehe. Er hat einfach a Arschloch im Gesicht. So, liegt jetzt dort. Wie stressig is denn einer von denen? Ich mag's eigentlich gar net wissen. Aber man kann natürlich den einmal. Ich hab's schon verstanden, aber wo müssen mir hin? Da auf, oder was? Oder da eini? Ich weiß net, wirf einmal. Wir tun Flaschen her. Ja, Rechtsklick, schmeißen. Er hat einfach a Arschloch im Gesicht. Da können wir raus, über das Gerüst. Da können wir raus über das Gerüst. Ah, ist dieser ekelhafte Scheißton! Mach dein Arschloch im Gesicht zu, du Affentyp! Und leise. Okay. Kann man die auch von hinten abstechen? Das habt ihr vorher mal geschrieben. Ich glaub, das war's. Für Klicker aufheben. Ellie, da ist Loot. Alles klar? Bis auf die volle Hose. Bis auf die volle Hose. Die Treppe ist dicht. Gehen wir wieder hoch? Was denn? Wo gehen wir nicht? Hä? Was, wo gehen wir jetzt hin? Wo gehen wir? Ich versteh's nicht. Fuck, jetzt hab ich nicht aufgepasst. Was mit dem? Kommt man da wieder auf? Ah, was, hä? Was ist denn jetzt? Durch die Fensterscheibe oder was? Ah, da draußen ist was. Okay, hab schon verstanden, hab schon verstanden. Ah, das macht da überhaupt kein Gaudi. Na, super! Super! Bitte, die Damen. Super! Okay. Guter Plan! Gaudi, guter Plan! Ja, einmal umsehen, nicht, dass wir einen Loot übersehen. Ja, das ist gut, der nächste gute Plan. Ich seh da schon wieder nur gute Pläne. Was? Machst du Witze? Ellie, das war sportlich. 20 Jahre alte Plattform, durch Wetter und Bomben ausgenutzt. Das könnte ganz schön schief. Holy shit, Mann. Das geht nicht gut aus, seh ich bis daher. Ah! Komm schon, Ellie. Ja. Na. Nicht runterschauen. Bloß nicht runterschauen. Alles okay. Wir müssen da durch. Okay. Okay. Jetzt wieder drücke T mit deiner Taschenlampe. Okay, was haben wir da? Eine Knarre. Oh, ist das eine ganz neue Pistole? Ich seh mir das an. Was ist das? Bleib bei dem Mädchen. Stärkere Pistole oder was ist das jetzt? Revolver, neue Waffe. Du kannst eine Waffe pro Holster ausrüsten. Zusätzliche Waffen werden im Rucksack aufbewahrt. Drei, Pistole wählen. V, Waffe wechseln. Hat das unterschiedliche Munition, oder? Ja, lass die normale Knarre da, das ist ja momentan mal noch wurscht. Oh, nice to know. Ja, muss ich jetzt das einmal machen, damit er's kapiert, dass ich's kapiert hab, oder was? Ich mag eh so wenig schießen, wie es irgendwie geht. Wo sind die anderen zwei jetzt hin? Das ist wirklich intens. Intense Game. Da wieder irgendwie Klickeraffen, seh ich das richtig? Wenn ich da jetzt runterspring, hat's mich wahrscheinlich. Ah, ich hör ihn schon, ich hör ihn schon, ich hör ihn schon. Ja, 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 ich hör ihn. Ah ja, sie sehen uns ja nicht. Ja, chill, chill, chill. Oh, Scheiße. Kann man die da würgeln? Ich probier's. Das mag ich jetzt einfach rausfinden. Stehen die vielleicht wieder auf? Keine Ahnung. Und das. Oh, da ist was. Ui, drei Revolvermun. Ach du Scheiße. Lebt das andere Viech da? Ach du Scheiße, Mann! Okay. Ja, sie geht aber da hin und her, hab ich schon verstanden. Das heißt, beim Zurückgehen müssen wir sie packen da. In der Hoffnung, Probieren mer jetzt einfach amal. Darf der net, oder sehn mer mir? Ah, jetzt is sie da hinten. Oh, sie kommt da. Die werd mer halt net ewig halten kennen, nemm ich an, oder? Oh, da sin noch mehr. Okay, chill. Nur die Ruh. Net greedy werden. Net greedy werden. Vielleicht haben mer noch a wenig Loot da. Die Zaunlatten, die tauschen mer aus. Die halten noch mehr Schläg aus wie unsere. Mit dem haben mer die Flaschen aus. Die Taschenlampen wieder anwerfen. Da is was zum Heilen. Wo waren die anderen zwei eigentlich? Nur net greedy werden. Ja. Ich kann se net einzeln außerlocken, weil die ewig weit hören. Ja, ich versteh schon. Kann ich sie jetzt da packen? Sie, das is der eine, der Klicker, der schaut anders aus. Der Klicker schaut anders aus wie die Typen, die da umeinander gurken. Und ich hab so a bissel das Gefühl, dass mer sie auf keinen Fall triggern dürfen da. Die hat schon wieder so a Arschloch im Gesicht. Die schaut ja definitiv anders aus wie. Was, was, was? Ach du Scheiße. Ganz schlecht, ganz schlecht, ganz schlecht. Oh mein Gott! Ah ja. Ah ja. Okay, verstanden. Okay, verstanden. Okay, verstanden. Den Abschnitt, den machen mer noch. Den mag ich schon noch. Tun Sie dich nicht hinunter, den mag ich schon noch. Man darf net so nah hiegehen, ich versteh's schon. Sondern nur von hinten. Die können mer da würgen, das passt. Oh, Topf. Topf plus eins. Topf plus eins! Topfpflanzengerät! So, oh ja, die droppen auch alle schön brav was, sehr schön. So, den Polizisten auf der anderen Seite, den kriegen mer auch einfach. Aber sie darf mer ja net triggern. Sie da. Weil die beißt uns einmal, dann sind mer tot. Warum hat uns sie gesehen? Warum sieht denn sie uns? Okay, werden mer nochmal verrecken wahrscheinlich. Jetzt schauen mer mal, wie mer da wegkommen. Die einen sehen uns, die anderen nicht. Die einen sehen uns, die anderen nicht. Haben mer schon verstanden. Irgendwann alle sind blind. Können mer ihn von hinten umbringen? Geht das? Ich möcht da gern auffi und looten. Können mer ihn von hinten umbringen? Das werden mer jetzt einfach ausprobieren, das sagt er. Oh, ist das ein grässlicher Scheißton, bist du behindert? Muss ich jetzt rausfinden. Ein Potato, Aim beinand, dass dann Schlag am. Ne, ihr sagts noch, die kann ma von hinten umbringen. Scheißdreck kann ma! Ein Scheißdreck kann ma! Brauchst ein Messer? Ich hab zwei. Okay, ihr könnt kommen. Ich hab zwei Messer. Okay, es war meine Aufgabe, die zum Töten. Okay. Ich hab gemeint, ich muss bloß. Gar nicht schlecht, Joel. Dann haben wir uns jetzt aber ganz schön aufgehört. Verschwinden wir von hier. Ja, gut, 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 gut. Gleich mal die Mechaniken ausprobieren, wie die Zombies, sagen, ab jetzt darf man nicht mehr Zombies sagen, hat's geheißen, wie die Klicker funktionieren. Sag ich dir, wie es ist. Also ein paar kann man da schlagen, da schlagen bringt's nicht wirklich. Also einmal, zweimal, dreimal draufhauen bringt's nicht. Die sterben nicht, die muss man schon erschießen. Das hören dann die krassen Klicker-Typen und die killen die halt, wenn's die erwischen. Hab schon verstanden. Gehen wir. Wo müssen wir überhaupt hin? Wo geht's denn hin? Geht's da herum weiter, oder was? Tess! Wo müssen wir hin? Was tust du? Ekelsteh oder was? Gut, ah, da. Da haben wir was. Also Stadium 1 haben diese Runner-Typen. Weißt, was ist jetzt da? Ich muss nach vorn drücken. Also muss ich nach vorn drücken, wenn ich nach hinten drück, geht's nicht. Okay, Tess, los. Okay, halt fest. Ja, mach. Mach die Tür auf. Das wird gehen. Und jetzt? Oh, das macht Sinn. Macht Sinn. Und Stadium 2 sind diese Klicker-Typen mit der Arschfotze im Gesicht. Und die sind richtig wütend. Die sind richtig wütend. Da ist Loot. Alles klar. Hab ich schon gesehen. Kann man da wieder ein Medikit bauen oder wie seh ich das? Oh, wir haben keinen ganzen Lumpen, wir haben nur einen Viertellumpen. Entschuldigung, für einen ganzen Lumpen hat's nicht gelangt. Da haben wir auch noch Loot. Jawohl. Ich möcht jetzt gerne mal noch zu einer Werkstatt und schauen. Oh, ein bisschen Heilung. Müsliriegel, der bringt's auch gar nicht so stark. Hier, verarzte dich. Was ich eigentlich gehofft hab. Oh, aber sie gibt mir immer wieder Sachen, gell? Na, mal, kann man da was bauen draus? Wow. Nö, leider nicht. So, wo sind wir? Dann mal los. Müssen wir hin, da oben, oder was? Gehen wir's an. Gott, ich kann nicht aufhören! Fucking good game! Vorsichtig. Atmosphäre kannst halt wirklich einfach, ich wiederhole, mit der Rasierklinge auseinanderschneiden. Ich hätt halt jetzt gern nochmal so einen schönen Story-Spoiler. Damit's nächsten Montag wieder dabei seid. Dieses Wochenende gibt's übrigens keinen Stream. Ausnahmsweise mal. Oder die letzten 4 Wochen, glaub ich, sogar über gegeben. Lassen wir es erstmal ruhiger angehen. Mal wieder. Du willst es ruhiger angehen? Hey, du sagtest doch immer, wir sollen uns bedeckt halten. Na, dieses Wochenende gibt's ja, da bin ich nämlich die meiste Zeit nicht da. Tja. Dafür gibt's aber übernächstes Wochenende einen Stream. Ich glaub das erst, wenn ich's sehe. Gehen wir da auf, eh? Können wir da irgendwo auf? Ich muss jetzt hier da in dem Wasser umeinander planschen, oder was? Ach. Ja, Entschuldigung, ich hab den Ausgang nicht gesehen. Ups. Da liegt wieder irgendein toter Affentyp. Wir nennen mal ab jetzt einfach immer alle Besen immer Affentypen. Affentypen. Schaut auch gleich wieder so aus, als daten gleich wieder Affentypen daherkommen. Schwammerlsepp. Schwammerlsepp gefällt mir besser. Schwammerlschell. Hashtag Schwammerlschell! Ab in den Chat. Wurscht sei, wie rum dass wir gingen, hä? Hier lang. Ich hab aber aus irgendeiner, da ist Loot, hab ich schon gesehen. Oh, mein Panzertape ist voll. Okay. Da ist wieder Loot. Scheißen Sie mir aber gescheit zu mit Loot, hä? Wie viel hab ich denn schon übersehen? Ich mag's eigentlich gar nicht wissen, aber ist ja wurscht. Oh, da liegt. Oh. Ja, wenn da wieder Flaschen sind, dann heißt das nichts Gutes. Was haben wir da? Da liegt auf alle Fälle ebbs, was auch immer das ist da. Ach, das ist wieder das Skill-Zeug da. Zusätze, was auch immer das bedeutet. Dust du mal, nemmer en Ziegelstor oder nemmer die Flaschen? Am Ärmel. Firefly. Ja, die sind vom Pech verfolgt. Was ist das? In der Stadt wie draußen. Molotovs setzen einen Bereich in Brand. Halte zum Zielen rechts, bla bla bla, um im Bogen zu werfen. Muss ich die aa wieder so beschissen? Wie kummen mer da raus? Oh, passt. Na, hoffen wir, dass noch jemand lebt, der zum Treffpunkt kommt. Rezept Molotow freigeschaltet. So. Kommen wir hier. Wo ist denn der Molly? Da unten 8 und 9. So, ja, das will ich aber net, dass mer den jetzt da verschmeißen. Ah, da liegt der Tote. Schauen wir mal, die Toten haben gerne mal einen Loot dabei. Oh, da haben wir was. Achtung, Lore. Triff dich mit dem zweiten Firefly-Team beim Rathaus. Rathaus, goldene Kuppel. Mädchen, 1,16 Meter, 14 Jahre alt, rothaarig. Da mein ich, geht's um die Ellie. Ellie McBelly. Aus der Quarantänezone. Ein Artefakt haben wir gefunden. Nicht unsere Leute. Gehen wir da jetzt weiter oder wo geht's da weiter? Ach, da. Da haben wir da wieder kemmen und ich bin behindert. Das kann natürlich auch sein. Na, aber da drüben, siehst du's? Mann, wir sind fast draußen. Okay, Joel, du gehst vor. Ich pass hinten auf. Ellie, egal was passiert, du bleibst bei ihm. Pass gut auf. Klar. Asynchron. Mach ich. Erledige Clicker mit einem Messer, schleiche dich an und drücke E, um sie zu packen. So, jetzt. Vielleicht war ich Control gedrückt, um dich. Und kann noch langsamer und lei. Du Teufel. Da ist ein Runner. Immer ganz langsam. Nicht greedy werden, Digga. Nicht greedy werden. Alter, ist das asozial gemacht. Fuck you. Ah, dieser Scheißton, Mann! Fuck off! Ah! Muss ich die alle umbringen oder was ist denn mein Plan? Oder muss ich bloß durchgehen? Also, die kommen mir hinten nach, ja, passt schon. Ich weiß gar nicht, wo ich überhaupt hin muss. Bin ich da überhaupt richtig? Keine Ahnung. Ich muss alle umbringen. Ich wollt grad sagen, es ist halt ein totaler Chaos da. Ja, gut. Hätt ich mich so schön durchgeschlichen. Wir natürlich alle töten müssen. Da hinten ist auf alle Fälle ein Runner, der ist unangenehm. Der seht uns nämlich. Vor dem können wir uns nimmer verstecken. Mir jetzt gern. Ich hab ja bloß zwei Messer. Wie soll ich denn das anstellen? Geh jetzt einfach an ihm da noch. Wann darf ich auf E drücken? Ja. Ich hab halt bloß. Kann ich ein Messer craften? Okay. Mach kaa so Gaudi. Ich hab überhaupt nix da. Clicker haben ein sensibles Gehör, halte Control gedrückt, um dich langsam und leise zu bewegen. Plus 1. Aber gleichzeitig auch Folgendes. Start. Speichern. Da haben wir das letzte Mal gespeichert, glaub ich. Okay. Diesen hier. Zurück zum Desktop. Ja. Und dann machen wir das. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ist das ein gutes Spiel. Oh mein Gott. Und es hat sich jede Sekunde hat sich rentiert, dass ich 10 Jahre drauf wart, dass ich das spielen kann. Was mir halt richtig gut aufgefallen ist, ich muss die ganze Zeit mein Maul halten, weil ich selber aufpassen muss, was passiert und überhaupt und sowieso. Es ist, oh. Ah, Herrgott, danke schön für die zwei neuen guten Spiele. Resident Evil 4 ist super. The Last of Us ist super. Im Übrigen, ich hab keinerlei Probleme gehabt mit irgendwelche Abstürze oder sonst irgendwas bis jetzt. Wir haben ja noch nicht viel gesehen. Ja, also, natürlich haben wir was gesehen. Es fängt jetzt eigentlich grad erst wahrscheinlich so einigermaßen an. Oder richtig an, sagen wir's so, mit die Klicker und mit den Runner und mit den Zombie-Viecher und was weiß ich. Es ist ganz was anderes. Ganz was anderes. Double A Rabbit! So, es gibt sehr viele Probleme, schreiben die Leute, auf dem PC. Ihr wart ja, die meisten von euch waren dabei. Ich hab mir vor 4 Wochen eine absolute Monstermaschine da hergestellt. Ich hab keine Probleme. Hat nicht jeder so einen Rechner daheim. Ja, ist mir auch klar. Darum warten Sie bitte die Patches ab und dann kann man's kaufen. Ich hab's übrigens bei MMOGA gekauft. Achtung, Werbung. Ich kauf meine Spiele fast alle bei MMOGA, da kostet's anstatt 60 Euro 45, was ich für ein 10 Jahre altes Spiel schon ein wenig frech find, dass das 60 Euro kostet. Und Resident Evil 4 übrigens auch. Da, wenn du übrigens im Warenkorb den Gutscheincode PIRGER eingibst, kriegst du sogar noch 3 Prozent drauf und ich krieg einen kleinen Obolus davon. Für die wird's billiger, außer du hast ihn schon mal eingelöst, dann geht's nicht weiter. So, Friends of the Sun, nächste Woche. Absolut brutalo. Wir werden am Montag, ich bin mir noch nicht sicher, was wir wann spielen. Wir haben jetzt zweimal Resident Evil, einmal The Last of Us. Das heißt, nächsten Montag Last of Us, nächsten Mittwoch Resident Evil 4. Ist das okay? Und für nächste Woche, bis dahin kommt eigentlich nicht recht viel, muss ich ganz ehrlich sagen. Also wieder irgendwelche Shorts oder so, die brauch ich nicht einmal mehr ankündigen. Shorts kommen, wenn's kommen. Videos sowieso vorerst einmal nicht. Es ist auch nichts in der Mache so wirklich, um ganz ehrlich zu sein. Aber bevor wir da alle abhauen, das Wichtigste ist, Like da lassen. Und zweitens, jetzt gibt's einen Spoiler für nächste Woche. Nächste Woche haben wir wieder drei Streams. Und ich habe euch gehört am Montag. Weißt du, was wir dann am, ich weiß noch nicht, ob Freitag oder Samstag, das werden wir sehen. Was ist denn euch lieber? Freitag oder Samstag Stream? Müssen wir noch eine Abstimmung machen bis dahin. Der Mister Fliege schreibt, wo ist der Code? Du schreibst einfach, du hast was im Warenkorb, nimm den Link in der Beschreibung. Geh mit dem Link in der Beschreibung auf MMOGA. Du tust das Spiel in deinen Warenkorb ein. Und im Warenkorb, glaube ich, oder beim Zahlungsprozess, weiß ich jetzt nicht hundertprozentig auswendig, ist unten ein kleines Textfeld, Gutscheincode, da schreibst du Birger ein. Groß B, klein Irger, einfach nur Birger. Und wenn er geht, steht's dort, kriegst 3 Prozent abgezogen. Wenn er nicht geht, es gibt ein paar einzelne Spiele, da funktioniert's nicht. Oder du hast ihn schon mal eingelöst, es geht bloß einmal. Ansonsten darf es mich natürlich auch freuen, wenn du über meinen Link da Spiele kaufst, hab ich halt ein bisschen was davon. Für die kostet's nicht mehr, aber ich hab halt, ganz klassische Werbung halt. Naja, Sony released es für PS3, PS4, PS5 jeweils für am Anfang 60 Euro. Wie Rockstar bei GTA 5 oder Last of Us ist es storytechnisch schon fast wert, aber nur einmal. Ja, ist richtig. Es ist schon in Ordnung, aber trotzdem ist das Spiel 10 Jahre alt. Seh ich nicht ein. Seh ich nicht ein, dass ich den Vollpreis zahle. Ganz einfach. Ich seh's auch für Resident Evil 4 nicht ein. Sag ich dir auch, wie es ist. Ich seh nicht ein, dass ich 60 Euro zahle, wenn es es für 45 gibt. War ja Vollidiot. Ganz einfach. Wieso muss ich der Firma nachsimpen? Gibt keinen Grund dazu. Muss einfach nicht sein. So, und jetzt bei Obacht. Was ist, ich habe euch gehört am Montag, okay? Ich habe sie gehört. Ich hab mir etwas ausgesucht. Aber das ist ja jetzt wieder indirekt Werbung. Ich werde nicht zahlt dafür, ich hab mir den ganz normal gekauft. Es wird a Nippelklötze-Stream. Das Ding hat, pass auf, acht. Er ist 25 Zentimeter lang, 13 broat, 11 Zentimeter hoch. Hat, wo steht denn, wie viele Teile das Ding hat? Ich glaub, 850. Es ist jetzt kein Riesending. Und hat, was hat er mich gekostet? 50er. 1942 Teile. Sprengi, du Vollidiot. Es steht net drauf, wie viele Teile das sind. Das ist ein bisschen dumm. Aber was cool ist, er kann fahren, elektronisch, und kann sein Turm kann er auch drehen. Und das Allerwichtigste ist, es ist kein Lego. So, mehr mag ich schon gar nicht sagen. Den machen wir am Freitag in einer Woche oder am Samstag in einer Woche. Ja, ich hab euch schon gehört. Hey, und wenn's Spaß macht, dann machen wir das öfter. Ich hätt mir fast a Bismarck oder a Tirpitz gekauft und die hat 2500 Teile. Da das Ding aber fast, das ist 90 Zentimeter lang, das Teil. Da kriegst du einen Vogel. Da kriegst du einen Vogel. Wo soll ich denn das hin tun, das Ding? Aber also a Tirpitz wär schon geil. Damit werden die Kleinen gejagt, wenn wieder Brunftzeit ist. Ein Flammenwerfer vorn angebaut. Und wann kommt der Häckelstream? Der kommt irgendwann später, Mister Austrian. Oh, ich hab schon wieder leider die Donations übersehen. Donations waren halt broken. Ich weiß nicht, was Streamlabs da umgestellt hat. Jetzt sind diese Previews auch wieder weggert. Da passieren ganz komische Sachen. Ich weiß nicht, was das soll. Mister Kisskicker! Vier Zombie-Seppen gibt's. Merci für dein Zwickel. Ist schon 12 Minuten her. Deine Mitgliedschaft ist schon 20 Minuten her. Ich hoff, du bist noch da. Küsschen aufs Nüsschen. Dankeschön. Und an den Rest natürlich auch. Es hat wirklich heute irgendwann im Laufe des Tages wahrscheinlich Streamlabs irgendwas umgestellt. Alerts gängen nimmer. Vielleicht war's bloß der Alert-Link oder so. Muss ich mir anschauen bis zum nächsten Mal. Da ist irgendwas kaputt. Burg Blaustein von BlueBrixx, aber mit allen Ausbaustufen. Mister Flash spielt, die hab ich auch schon da gehabt, die war aber ausverkauft. Alex Birger, deine Meinung zur Synchro? Was, im Spiel meinst, in The Last of Us oder was? Ja, mittel. Mittel. Ist nicht top notch, ist aber auch nicht schlecht. Mittel ist die deutsche Synchro. So ehrlich muss man sein. So gut wie das Gameplay ist, so gut wie die Atmosphäre ist, so gut wie die Grafik ist, so gut wie der Soundtrack und die musikalische Untermalung ist, und den Rest sehen wir dann. Flo, merci für den Euro. Wie gesagt, Donations sind broken. Dann wird das also ein Häckel-Panzer-Stream. Geil. Wir häckelt mal unseren Panzer. So wird's laufen. Bismarck steht bei uns aus Klemmbausteinen im Regal. Die sind alle 1 Meter breit. Ich hab keinen Platz dafür. Aber so kleine Sachen. Hey, wenn das Spaß macht, dann machen wir halt das einmal im Monat. Dann bauen wir einmal im Monat irgendwie, ich hab mich ein bisschen befasst damit, so also Mould King, Cobi oder sonst irgendwas Modell zusammen. Ich hab auch schon ein Corsair im Warenkorb gehabt und hab dann noch überlegt, was mag ich. Ja, für den Anfang muss eigentlich fast der Handpanzer her. Hoff bloß, dass der zweite Teil auch bald kommt. Der zweite Teil legt nochmal gewaltig eine Schippe drauf. Da hab ich mich ebenfalls überhaupt nicht damit befasst. Außer, dass es wieder irgendwelche super woke Schmatzscheiße gegeben hat. Ich hab mich aber nicht damit befasst. Der John schreibt, du bist einfach der beste Streamer. Es ist zu viel des Guten, aber merci dir. Warum kein Lego, bis auf das, dass es arschteuer ist? Weil's arschteuer ist. Was kostet denn ein Lego-Modell mit 850 Teile? 100 Euro? 120? Der kostet en 50er. Nein, hernach werden wir noch Lego-Klemmbaustein-Influencer. Ja? Macht ma am Held der Steine Konkurrenz. Müsste ich mir mal irgend so was einrichten, wie so Amazon-Links oder so. Warum soll ich das verschenken? Da bringe ich mit Sicherheit wieder zwei, drei Affen von euch dazu, dass sie sich den scheiß Panzer kaufen, so wie es halt immer ist. Ohne dass ich das will. Ja, aber wenn wir schon dabei sind, weiß ich eh, was ist. Preis-Leistung ist bei Lego nicht mehr vorhanden. Das ist absolut richtig. Lego hat auch immer nur diesen Lizenzscheiß. Ja, Star Wars, Harry Potter, Herr der Ringe, was weiß ich, was alles für ein Kack. Und ansonsten kommt dann nichts Gescheites mehr. Laut Held der Steine, ich befass mich nimmer mit Lego, aber ab und zu läuft einmal Held der Steine Video, so ist's nicht, und dann merk ich halt wieder, ja, das ist auch Wahnsinn. Kann man pauschal nicht sagen, die Preise sind willkürlich. Das Geisterhaus mit 3000 Teilen kostet 300, der Leuchtturm mit 2000 Teilen auch. Ja, ist einfach beschissen. Fertig. Hat das Nicht-Lego dann schlechter eine Quali? Ganz im Gegenteil. Sind ein und dieselben Steine. Die sin sogar mit Lego kompatibel. Es sin Plastikstoaner. Werren ma außerfinden. Ich sag's eich, wie's is. Werren ma außerfinden, wenn ma'n zambauen, und ich werd mei ehrliche Meinung abgeben. Gut, ich hab jetzt aa schon lang koa Lego-Drum mehr in der Hand gehat, so is es jetzt aa net, aber ich kann mich schon noch dran erinnern, ob die Nippelklötze jetzt der Qualität in Ordnung sin oder nicht. Wir werden sehen. Hab leider damals mit Lego Star Wars zum Sammeln angefangen und da haben die halt die größte Auswahl und aa mehr. Ja, sie haben aa die einzige Auswahl von Originalmodellen, glaub ich, weil Lego der einzige is, der die Lizenz halt einfach hat. Alles andere sin Nachbauten, die net so heißen dürfen und dementsprechend halt net original sin. Und da legt der Sammler halt Wert drauf, weißt du eh. Der Nick, merci für den Euro. Samstag, Strapse häkeln, lul. Ja, wenn ich's kannt. Der Eiffelturm, den Lego gemacht hat, kostet 1000 Euro oder so. Ja, das is alles völlig utopisch. Cobi und so weiter sin um Welten besser. Mit die mögen vielleicht, ja, hab ich aa oft gehört vom Held der Steine, dass die einfach die Modelle aa besser sin. Mit mehr Liebe gemacht, mit mehr Details gemacht, mit was weiß ich. Und ja, da brauchen ma net lang überlegen. Scheiß drauf, wenn Lego sein geldgeiler Scheißkragen net voll kriegt, dann fick dich, Lego. Ganz einfach. Kommt da wahrscheinlich wieder a Klage einer. Das is ja schon einmal schön nach hinten losgegangen. Lego, ich hoff, das überlegst du dir zweimal. Dann beide Stoaner gleich weh, wenn ma aufsteigt, das is das Wichtigste. Eichelsau, ich fürchte ja. Ich hab noch nix aufgemacht, nix. Das wird mir das Unboxing, alles, werden ma mir alles im Stream machen, ja? Vollprogramm. Der Sepp-Spieler wangelt ins Bett, gute eine Nacht. Und genau das Gleiche werde ich jetzt auch tun. Freunde der Sonne, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Bevor es euch schleicht, Daumen nach oben nicht vergessen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Danke für die ganzen Donations. Trotzdem, obwohl man's heut nicht sieht, ich muss mich da übers Wochenende wirklich drum kümmern, weil das is halt das Letzte, wenn jemand wirklich 1 Euro da lässt oder 5 Euro da lässt oder ein Austrian halt 50 Euro da lässt und es wird nicht mal mehr angezeigt. Das is das Allerletzte. Das mag ich halt auch nicht. Und ihr auch nicht. Auch wenn's am Anfang vielleicht einmal ganz angenehm war, aber it is what it is. Gehört halt einfach irgendwie dazu. So, Freunde der Sonne, vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Herzlich willkommen an alle neuen Mitglieder und vielen Dank an alle Resubs und alle alten Mitglieder. Bussi auf das Nussi. Ich wünsche euch ein furchtbar schönes Wochenende vorab schon mal. Ich weiß schon, da is noch ein bissel hin, aber bis dahin sehen wir uns nimmer. Diesmal gibt's ja keine Podcast-Folge oder sonst irgendwas. Wer übrigens die letzte Podcast-Folge noch nicht gesehen hat, immer noch nicht, Ausrufezeichen Podcast, ab in den Chat, Speziwirtschaft, Abo dalassen. Wer das nicht tut, der is raus. Okay? Und ich tät auf alle Fälle einmal ein Abo dalassen, weil irgendwann kommt der Podcast-Livestream. Und den versäumst du halt dann. Okay? Der wird hier nicht auf dem Hauptkanal laufen. So, Dankeschön. Bussi auf das Nussi. Wir haben zwei unfassbar gute Spiele. Nächste Woche mit dem Panzer. Ankündigung kommt im Discord. Vielen Dank für alles. Und jetzt verpisst euch. Hau Hashtag Strapse. Hashtag Schwammerlschell. Schwammerlschell und schöne Schwammerl. Schöne Schwammerl. Schleicht euch. Merci, habe die Ehre, schönes Wochenende, bis spätestens Montag, 20 Uhr. Wenn nicht kommt, ihr kriegt ein Schwammerl, ein Arschloch-Schwammerl im Gesicht. Habe die Ehre.